Johann Wolfgang von Goethe Faust Der Tragödie, erster Teil Zueignung Ihr naht euch wieder, schwankende Gestalten, Die früh sich einst dem trüben Blick gezeigt. Versuche ich wohl, euch diesmal festzuhalten, Fühle ich mein Herz noch jenem Wahn geneigt? Ihr drängt euch zu, nun gut, so mögt ihr erwalten, Wie ihr aus Dunst und Nebel um mich steigt, Mein Busen fühlt sich jugendlich erschüttert, Vom Zauberhauch, der euren Zug umwittert. Ihr bringt mich euch die Bilder froher Tage, Und manche liebe Schatten steigen auf, Gleich einer alten, halb verklungenen Sage, Kommt erst lieb und Freundschaft mit herauf. Der Schmerz wird neu, es wiederholt die Klage, Des Lebens labyrinthisch ihren Lauf, Und nennt die Guten, die um schöne Stunden, Vom Glück getäuscht, vor mir hinweg geschwunden. Sie hören nicht die folgenden Gesänge, Die Seelen, denen ich die ersten sang, Zerstoben ist das freundliche Gedränge, Verklungen, ach, der erste Wiederklang. Mein Lied ertönt der unbekannten Menge, Ihr Beifall selbst macht meinem Herzen bang, Und was sich sonst an meinem Lied erfreuet, Wenn es noch lebt, irrt in der Welt zerstreuet. Und mich ergreift ein längst erwöhntes Sehnen, Nach jenem stillen, ernsten Geisterreich. Es schwebet nun in unbestimmten Tönen, Mein Lispeln-Lied, der Ähüls-Harfe gleich. Ein Schauer fasst mich, Träne folgt den Tränen, Das strenge Herz, es fühlt sich mild und weich, Was ich besitze, seh ich wie im Weiten, Und was verschwand, wird mir zu Wirklichkeiten. Vorspiel auf dem Theater Direktor, Theaterdichter, lustige Personen Direktor, ihr beiden, die ihr mir so oft In Not und Trübsal beigestanden, sagt, Was ihr wohl in deutschen Landen von unseren Unternehmungen hofft. Ich wünschte sehr, der Menge zu behagen, Besonders, weil sie lebt und leben lässt. Die Pfosten sind die Bretter aufgeschlagen Und jedermann erwartet sich ein Fest. Sie sitzen schon mit hohen Augenbrauen gelassen da Und möchten gern erstaunen. Ich weiß, wie man den Geist des Volkes versöhnt, Doch so verlegen bin ich nie gewesen. Zwar sind sie an das Beste nicht gewöhnt, Allein sie haben das schrecklich viel gelesen. Wie machen wir es, dass alles frisch und neu Und mit Bedeutung auch gefällig sei? Denn freilich mag ich gern die Menge sehen, Wenn sich der Strom nach unserer Bude drängt Und mit gewaltig wiederholten Wehen Sich durch die enge Gnadenpforte zwängt. Bei hellen Tage, schon vor Vieren, Mit Stößen sich bis an die Kasse ficht, Und wie in Hungersnot um Brot an Bäckertüren Und wie ein Bilet sich fast die Hälse bricht. Dies Wunder wirkt auf so verschiedene Leute, Der Dichter nur, mein Freund, O tu es heute. Dichter, O sprich mir nicht von jener bunten Menge, Bei deren Anblick uns der Geist entflieht. Verhülle mir das wogende Gedränge, Das wider Willen uns zum Strudel zieht. Nein, führe mich zur stillen Himmelsenge, Wo nur dem Dichter reine Freude blüht, Wo Lieb und Freundschaft unseres Herzens Segen Mit Götterhand erschaffen und erpflegen. Ach, was in tiefer Brust uns da entsprungen, Was sich die Lippe schüchtern vorgeleilt, Missraten jetzt und jetzt vielleicht gelungen, Verschlinkt des wildern Augenblicks Gewalt. Oft, wenn es erst durch Jahre durchgedrungen, Erscheint es in vollendeter Gewalt, Gestalt. Was glänzt, ist für den Augenblick geboren, Das echte bleibt der Nachwelt unverloren. Lustige Person. Wenn ich nur nichts von Nachwelt hören sollte, Gesetzt, dass ich von Nachwelt reden wollte, Wer macht denn der Mitwelt Spaß? Den will sie doch und soll ihn haben. Die Gegenwart von einem braven Knaben Ist, dächt ich, immer auch schon was. Wer sich behaglich mitzuteilen weiß, Den wird des Volkes Laune nicht erbittern. Er wünscht sich zu einem großen Kreis, Um ihn gewisser zu erschüttern. Drum seid nur brav und zeigt euch musterhaft, Lasst Fantasie mit allen ihren Chören, Vernunft, Verstand, Empfindung, Leidenschaft. Doch merkt euch wohl, Nicht ohne Nahheit hören. Direktor. Besonders aber lasst euch genug geschehen. Man kommt zu schauen, Man will am liebsten sehen. Wird vieles vor den Augen abgesponnen, Sodass die Menge staunend gaffen kann. Da habt ihr in der Breite gleich gewonnen, Ihr seid ein vielgeliebter Mann. Die Masse könnt ihr nur durch Masse erzwingen, Ein jeder sucht sich endlich selbst was aus. Wer vieles bringt, wird manchem etwas bringen, Und jeder geht zufrieden aus dem Haus. Gebt ihr ein Stück, So geht es gleich in Stücken. Solch ein Raju, Es muss euch glücken, Leicht ist es vorgelegt, So leicht es als ausgedacht. Was hilft's, wenn ihr ein Ganzes dargebracht? Das Publikum wird's euch doch zerpflücken. Dichter. Ihr fühlt nicht, wie schlecht ein solches Handwerk sei, Wie wenig das dem echten Künstler zieme. Der sauberen Herrenpfuscherei ist, Merk ich, schon bei euch Maxime. Direktor. Ein solcher Vorwurf lässt mich ungekränkt, Ein Mann, der recht zu wirken denkt, Muss auf das beste Werkzeug halten, Bedenkt, ihr habt weiches Holz zu stalten, Und seht nur hin, für wen ihr schreibt, Wenn diesen Langeweile treibt. Kommt jener satt vom übertischten Male, Und was das Allerschlimmste bleibt, Gar mancher kommt vom Lesen der Journale. Man eilt zerstreut zu uns, Wie zu den Maskenfesten, Und Neugier nur beflügelt jeden Schritt. Die Namen geben sich und ihren Putz zum Besten, Und spielen ohne Gage mit. Was träumet ihr auf eurer Dichterhöhe? Was macht ein volles Haus euch froh? Besieht die Gönner in der Nähe, Halb sind sie kalt, halb sind sie roh. Der nach dem Schauspiel hofft ein Kartenspiel, Der eine wilde Nacht an einer Dirne busen. Was plagt ihr armen Toren viel, Zu solchem Zweck die holden musen? Ich sag euch, gebt nur mehr, Und immer, immer mehr, So könnt ihr euch vom Ziele nie verirren. Sucht nur die Menschen zu verwirren, Sie zu befriedigen ist schwer, Was fällt euch an, Entzückung oder Schmerzen? Dichter, geh hin und such dir einen anderen Knecht, Der Dichter sollte wohl das höchste Recht, Das Menschenrecht, das ihm Natur vergönnt, Um deinetwillen frewendlich verscherzen, Wodurch bewegt er alle Herzen, Wodurch besiegt er jedes Element. Ist es der Einklang nicht, der aus dem Busen dringt, Und in sein Herz die Welt zurücke schlingt, Wenn die Natur des Fadens ewige Länge Gleichgültig drehend auf die Spindel zwingt, Wenn aller Wesen unharmonische Menge Verdrießlich durcheinander klingt. Wer teilt die fließend immer gleiche Reihe, Belebend ab, dass sie sich rhythmisch regt? Wer ruft das Einzelne zur allgemeinen Weihe, Wo es in herrlichen Akkorden schlägt? Wer lässt den Sturm zu Leidenschaft wüten, Das Abendrot im ernsten Sinne glühen? Wer schüttet alle schönen Frühlingsblüten Auf der geliebten Pfade hin? Wer pflicht die unbedeutend grünen Blätter Zum Ehrenkranz verdiensten jener Art? Wer sichert den Olymp, vereinet Götter, Des Menschenkraft im Dichter offenbart? Lustige Person. So braucht sie denn die schönen Kräfte Und treibt die dichtrischen Geschäfte, Wie man ein Liebesabenteuer treibt. Zufällig naht man sich, Man fühlt, man bleibt. Und nach und nach wird man verflochten. Es wächst das Glück, Dann wird es angefochten. Man ist entzückt, Nun kommt der Schmerz heran. Und ehe man sich's versieht, Ist's eben ein Roman. Lasst uns auch so ein Schauspiel geben, Greift nur hinein ins volle Menschenleben. Ein jeder lebt's, Nicht vielen ist's bekannt, Und wo ihr's packt, Da ist's interessant. In bunten Bildern wenig Klarheit, Viel Irrtum und ein Fünkchen Wahrheit, So wird der beste Trank gebraut, Der alle Welt erquickt und auferbaut. Dann sammelt sich der Jugend Schönste Blüte vor eurem Spiel Und lauscht der Offenbarung. Dann sauget jedes zärtliche Gemüte Aus eurem Werk Sich melancholische Nahrung. Dann wird's bald dies, Bald jenes aufgeregt, Ein jeder sieht, Was er im Herzen trägt. Noch sind sie gleich bereit, Zu weinen und zu lachen. Sie ehren noch den Schwung, Erfreuen sich am Schein. Wer fertig ist, Dem ist nichts recht zu machen. Ein Werdender wird immer dankbar sein. Dichter, So gib mir auch die Zeiten wieder, Da ich noch selbst im Werden war, Da sich ein Quell gedrängter Lieder Ununterbrochen neu gebar. Da Nebel mir die Welt verhüllten, Die Knospe Wunder noch versprach, Da ich die tausend Bluben brach, Die alle Täler reichlich füllen. Ich hatte nichts und doch genug, Den Drang nach Wahrheit Und die Lust am Trug. Gib ungebändigt jene Triebe, Das tiefe Schmerzenvolle Glück, Das Hasseskraft, Die Macht der Liebe, Gib meine Jugend mir zurück. Lustige Person, Der Jugend, guter Freund, Bedarfst du allenfalls, Wenn dich in Schlachten Feinde drängen, Wenn mit Gewalt an deinen Hals Sich allerliebsten Mädchen hängen, Wenn fern des schnellen Laufes Kranz Vom schwer erreichten Ziele winkelt, Wenn nach dem heftigen Wirbeltanz Die Nächte schmausend man vertrinket. Doch ins bekannte Seitenspiel, Mit Mut und Anmut einzugreifen, Nach einem selbstgesteckten Ziel, Mit holdem Irren hinzuschweifen. Das, alte Herr, ist eure Pflicht, Und wir verehren euch darum nicht minder. Das Alter macht nicht kindisch, Wie man spricht, Es findet uns nur noch als wahre Kinder. Direktor, Der Worte sind genug gewechselt, Lasst mich auch endlich Taten sehen. Indes, Ihr Komplimente drechselt, Kann etwas Nützliches geschehen. Was hilft es viel von Stimmung reden? Den Zaunernden erscheint sie nie. Geht ihr euch einmal für Poeten? So kommandiert die Poesie. Euch ist bekannt, was wir bedürfen, Wir wollen starke Tränke schlürfen. Nun braut mir unverzüglich dran. Was heute nicht geschieht, Ist morgen nicht getan. Und keinen Tag soll man verpassen, Das Mögliche soll der Entschluss. Beherzt sogleich beim Shop verfassen, Er will es dann nicht fahren lassen, Und wirket weiter, weil er muss. Ihr wisst, Auf unseren deutschen Bühnen Probiert ein jeder, was er mag. Drum schonet mir an diesem Tag Prospekte nicht und nicht Maschinen. Gebraucht das groß und kleine Himmelslicht, Die Sterne dürftet ihr verschwenden. An Wasser, Feuer, Felsenwänden, An Tier und Vögeln fehlt es nicht. So schreitet in dem engen Bretterhaus Den ganzen Kreis der Schöpfung aus Und wandelt mit bedächtiger Schnelle Vom Himmel durch die Welt zur Hölle. Prolog im Himmel Der Herr, die himmlischen Herrscharen, Nachher Mephistopheles, Die drei Erzengel treten vor. Raphael, die Sonne tönt nach alter Weise In Bruders fairen Wettgesang, Und ihre vorgeschriebene Reise Vollendet sie mit Donnergang. Ihr Anblick gibt den Engel Stärke, Wenn keiner sie ergründen mag. Gabriel, die unbegreiflich hohen Werke Sind herrlich wie am ersten Tag. Gabriel, und schnell und unbegreiflich Schnelle Dreht sich umher der Erde Pracht, Es wechselt Paradiese helle Mit tiefer Schauer voller Nacht. Es schäumt das Meer in breiten Flüssen Am tiefen Grund der Felsen auf, Und Fels und Meer wird fortgerissen In ewig schnellem Sphärenlauf. Michael, und Stürme brausen um die Wette, Vom Meer aufs Land, vom Land aufs Meer, Und bilden wütend eine Kette Der tiefsten Wirkung rings umher. Da flammt ein blitzendes Verheeren Dem Pfade vor des Donnerschlags, Doch deine Boten her verehren Das sanfte Wandeln deines Tags. Zu drei, der Anblick gibt den Engeln Stärke, Da keiner dich ergründen mag, Und alle deine hohen Werke Sind herrlich wie am ersten Tag. Mephistopheles Da, du, o Herr, dich einmal wieder nahest Und fragst, wie alles sich bei uns befinde, Und du mich sonst gewöhnlich gerne sahst, So siehst du mich auch unter dem Gesinde. Verzeih, ich kann nicht hohe Worte machen, Und wenn mich auch der ganze Kreis verhöhnt, Mein Pathos brächte dich gewiss zum Lachen, Hättst du dir nicht das Lachen abgewöhnt. Von Sonnen und Welten weiß ich nichts zu sagen, Ich sehe nur, wie sich die Menschen plagen, Der kleine Gott der Welt Bleibt stets von gleichem Schlag Und ist so wunderlich, als wie am ersten Tag. Ein wenig besser wird er leben, Hättst du ihm nicht den Schein des Himmelslicht gegeben, Er nennt's Vernunft und braucht's allein, Nur tierischer als jedes Tier zu sein. Er scheint mir, mit Verlaub von euer Gnaden, Wie eine der langbeinigen Zikaden, Die immer fliegt und fliegend springt, Und gleich im Gras ihr altes Liedchen singt. Und leg er nur noch immer in dem Grase, In jedem Quark begräbt er seine Nase. Der Herr, hast du mir weiter nichts zu sagen? Kommst du nur immer anzuklagen? Ist auf der Erde ewig dir nichts recht? Mephistopheles Nein, Herr, ich find es dort, wie immer, herzlich schlecht. Die Menschen dauern mich in ihren Jammertagen, Ich mag sogar die Armen selbst nicht plagen. Der Herr, kennst du den Faust? Mephistopheles Den Doktor? Der Herr, mein Knecht Mephistopheles Fürwahr, er dient euch auf besondere Weise. Nicht irdisch ist es Toren, Trank noch Speise, Ihn treibt die Gärung in die Pferne. Er ist sich seiner Tollheit halb bewusst, Vom Himmel fordert er die schönsten Sterne Und von der Erde jede höchste Lust. Und alle Nähe und alle Ferne Befriedigt nicht die tiefbewegte Brust. Der Herr? Wenn er mir jetzt auch nur verworren dient, So werde ich ihn bald in die Klarheit führen. Weiß doch der Gärtner, wenn das Bäumchen grünt, Das Blüt und Frucht die künftigen Jahre zieren. Mephistopheles Was wettet ihr? Den sollt ihr noch verlieren, Wenn ihr mir die Erlaubnis gebt, In meine Straße sacht zu führen. Der Herr? Solange er auf der Erde lebt, Solange sei es dir nicht verboten. Es irrt der Mensch, solange er strebt. Mephistopheles? Da danke ich euch, denn mit den Toten Habe ich mich niemals gern befangen. Am meisten liebe ich mir die vollen, frischen Wangen. Für einen Leichnam bin ich nicht zu Haus. Mir geht es wie der Katze mit der Maus. Wie der Katze mit der Maus. Der Herr? Nun gut, es sei dir überlassen. Zieh diesen Geist von seinem Urquell ab, Und für ihn kannst du ihn erfassen, Auf deinem Wege mit herab. Und steh beschämt, wenn du bekennen musst, Ein guter Mensch in seinem dunklen Drange Ist sich des rechten Weges wohl bewusst. Mephistopheles? Schon gut, nur dauert es nicht lange, Mir ist für meine Wette gar nicht bange. Wenn ich zu meinem Zweck belange, Erlaubt ihr mir Triumph aus voller Brust, Staub soll er fressen, Und mit Lust, wie meine Mume, Die berühmte Schlange. Der Herr? Du darfst auch da nur frei erscheinen. Ich habe deinesgleichen nie gehasst, Von allen Geistern, die verneinen, Ist mir der Schalk am wenigsten zur Last. Des Menschen Tätigkeit kann allzu leicht erschlaffen, Er liebt sich bald die unbedingte Ruh, Drum gebe ich gern ihm den Gesellen zu, Der reizt und wirkt und muss als Teufel schaffen. Doch ihr, die echten Göttersöhne, Erfreut euch der lebendig reichen Schöne, Das Werdende, das ewig wirkt und lebt, Umfasst euch mit der Liebe, holden Schranken, Und was in schwankender Erscheinung schwebt, Befestiget mit dauernden Gedanken. Der Himmel schließt, die Erzengel verteilen sich. Mephistopheles allein. Von Zeit zu Zeit sehe ich den Alten gern Und hüte mich, mit ihm zu brechen. Es ist gar hübsch, von einem großen Herrn, So menschlich mit dem Teufel selbst zu sprechen. Der Tragödie erster Teil Nacht In einem hochgewölbten, engen, gotischen Zimmer. Faust unruhig auf seinem Sessel am Pulte. Faust Habe nun, ach, Philosophie, Juristerei und Medizin Und leider auch Theologie Durchaus studiert mit heißem Bemühen. Da stehe ich nun, ich Armer Tor Und bin so klug als wie zuvor. Heiße Magister, heiße Doktor gar Und ziehe schon an die zehn Jahr Herauf, herab und quer und krumm Meine Schüler an der Nase herum Und sehe, dass wir nichts wissen können. Das will mir schier das Herz verbrennen. Zwar bin ich gescheiter als alle, die laffen, Doktoren, Magister, Schreiber und Pfaffen. Mich plagen keines Skrupel noch Zweifel, Fürchte mich weder für Hölle noch Teufel. Dafür ist mir auch alle Freude entrissen. Bilde mir nicht ein, was rechts zu wissen. Bilde mir nicht ein, ich könnte was lehren. Die Menschen zu bessern und zu bekehren. Auch habe ich weder Gut noch Geld, Noch Ehr und Herrlichkeit der Welt. Es möchte kein Hund so länger leben. Drum habe ich mich der Magie ergeben. Ob mir durch Geisteskraft und Mund Nicht manch Geheimnis würde kund, Dass ich nicht mehr mit saurem Schweiß Zu sagen brauche, was ich nicht weiß. Dass ich erkenne, was die Welt im Innersten zusammenhält. Schau alle Wirkungskraft und Samen Und tu nicht mehr in Wortenkran. O sehst du voller Mondenschein Zum letzten Mal auf meine Pein, Den ich so manche Mitternacht An diesem Pult herangewacht. Dann über Büchern und Papier, Trübseliger Freund, erscheinst du mir. Ach, könnte ich doch auf Bergeshöhen In deinem lieben Lichte gehen, Um Bergeshöle mit Geistern schweben, Auf Wiesen in deinem Dämmer weben, Von allem Wissensqualm entladen, In deinem Tau gesund mich baden. Weh, steck ich in dem Kerker noch, Verflucht des Dumpfes Mauerloch, Wo selbst das liebe Himmelslicht Trüb durch gemalte Scheiben bricht. Bestrengt von diesem Bücherhauf, Den Würmennagen Staub bedeckt, Den bis ans hohe Gewölb hinauf, Ein angeraucht Papier umsteckt, Mit Gläsern Büchsen rings umstellt, Mit Instrumenten vollgepfropft, Urväter Hausrat dreingestopft, Das ist deine Welt, Das heißt eine Welt. Und fragst du noch, warum dein Herz Sich bang in deinem Busen klemmt, Warum ein unerklärter Schmerz Dir alle Lebensregung hemmt, Statt der lebendigen Natur, Da Gott die Menschen schuf hinein, Umgibt in Rauch und Moder nur Die Tiergeripp und Totenbein. Flieh auf hinaus ins weite Land Und dies geheimnisvolle Buch Von Nostradamus eigener Hand Ist dir es nicht geleit genug? Erkennest dann der Sterne Lauf Und wenn Natur dich unterweist, Dann geht die Seelenkraft dir auf, Wie spricht ein Geist zum anderen Geist. Umsonst das trockene Sinnen hier Die heiligen Zeichen dir erklärt, Ihr schwebt, ihr Geister, neben mir, Antwortet mir, wenn ihr mich hört. Er schlägt das Buch auf Und erblickt das Zeichen Des Makrokosmos. Ha, welche Wonne fließt in diesem Blick Auf einmal mir durch alle meine Sinnen. Ich fühle junges, heiliges Lebensglück, Neu glühend mir durch Nerv und Adern rinnen. War's ein Gott, Der diese Zeichen schrieb, Die mir das innere Toben stillen, Das arme Herz mit Freuden füllen Und mit geheimnisvollem Trieb Die Kräfte der Natur Rings um mich her enthüllen. Bin ich ein Gott, Mir wird so Licht, Ich schaue in diesen reinen Zügen, Die wirkende Natur Von meiner Seele liegen. Jetzt erst erkenne ich, Was der Weise spricht. Die Geisterwelt ist nicht verschlossen, Dein Sinn ist zu, Dein Herz ist tot. Auf, Bade, Schüler unverdrossen, Die irtsche Brust im Morgenrot. Er beschaut das Zeichen. Wie alles sich zum Ganzen webt, Eins in dem anderen wirkt und lebt, Wie Himmelskräfte auf- und niedersteigen Und sich die goldenen Eimer reichen. Mit Segen duftenden Schwingen, Vom Himmel durch die Erde dringen, Harmonisch all das All durchklingen. Welch Schauspiel, aber ach, Ein Schauspiel nur, Wo fass ich dich, unendliche Natur? Euch Brüste wo? Ihr Quellen allen Lebens, An denen Himmel und Erde hängt, Dahin die welke Brust sich drängt. Ihr quellt, ihr tränkt Und schmacht ich so vergebens? Er schlägt unwillig das Buch um Und erblickt das Zeichen des Erdgeistes. Wie anders wirkt dieses Zeichen auf mich ein? Du, Geist der Erde, bist mir näher, Schon fühle ich meine Kräfte höher, Schon glühe ich wie von neuem Wein. Ich fühle Mut, mich in die Welt zu wagen, Der Erde weh, der Erde Glück zu tragen, Mit Stürmen mich herumzuschlagen Und in das Schiffsbruch knirschen, Nicht zu zagen. Es wölkt sich über mir, Der Mond verbirgt sein Licht, Die Lampe schwindet. Es dampft, Es zucken rote Strahlen, Mir um das Haupt, Es weht. Ein Schauer vom Gewölb herab Und fasst mich an. Ich fühlst, du schwebst um mich, Erflehter Geist, Enthülle dich. Ha! Wie's in meinem Herzen reißt, Zu neuen Gefühlen, All meine Sinnen sich erwühlen. Ich fühle ganz mein Herz dir hingeben, Hingegeben. Du musst, du musst, Und kostet es mein Leben. Er fasst das Buch Und spricht das Zeichen des Geistes Geheimnisvoll aus. Es zuckt eine rötliche Flamme, Der Geist erscheint in der Flamme. Geist, Wer ruft mir? Faust, abgewendet, Schreckliches Gesicht. Geist, Du hast mich mächtig angezogen, An meiner Sphäre lang gesogen. Und nun? Faust, Weh, ich ertrag dich nicht. Geist, Du flehst eratmend, Mich zu schauen, Meine Stimme zu hören, Mein Antlitz zu sehen. Mich neigt dein mächtig Seelenflehen, Da bin ich, Welch erbärmlich grauen, Fast übermenschen dich. Wo ist der Seele Ruf? Wo ist die Brust, Die eine Welt in sich erschuf, Und trug und hegte, Die mit Freude bebeben? Er schwoll sich uns, Den Geistern gleich zu heben. Wo bist du, Faust, Das Stimme mir erklang, Der sich an mich mit allen Kräften drang? Bist du es, Der von meinem Hauch unwittert, In allen Lebenstiefen zittert, Ein furchtsam weggekrümmter Wurm? Faust, Soll ich dir Flammenbildung weichen? Ich bin's, Bin Faust, Bin deinesgleichen, Geist, In Lebensfluten, Im Tatensturm, Weil ich auf und ab, Webe hin und her, Geburt und Grab, Ein ewiges Meer, Ein wechselnd Weben, Ein glühend Leben, So schaffe ich am sausenden Webstuhl der Zeit, Und wirke der Gottheit lebendiges Kleid. Faust, Der du die weite Welt umschweifst, Geschäftiger Geist, Wie nah fühle ich mich dir? Geist, Du gleichst dem Geist, Den du begreifst, Nicht mir, Verschwindet, Faust, Zusammenstürzend, Nicht dir, Wem denn? Ich eben Bild der Gottheit, Und nicht einmal dir, Es klopft, O Tod, Ich kenn's, Das ist mein Famulus, Es wird mein schönstes Glück zunichte, Dass diese Fülle der Gesichte, Der trockene Schleicher, Stören muss. Wagner im Schlafrock, Und der Nachtmütze, Eine Lampe in der Hand, Faust wendet sich unwillig, Wagner, Verzeiht, Ich hör euch deklamieren, Ihr lasst gewiss ein griechisches Trauerspiel? In dieser Kunst möchte ich was profitieren, Denn heutzutage wirkt das viel. Ich hab es öfters Rümen hören, Ein Komödiant könnt einen Pfarrer lehren. Faust, Ja, Wenn der Pfarrer ein Komödiant ist, Wie das denn wohl zu Zeiten kommen mag? Wagner, Ach, Wenn man so in sein Museum gebannt ist, Und sieht die Welt kaum einen Feiertag, Kaum durch ein Fernglas, Nur von Weitem, Wie soll man sie durch Überredung leiten? Faust, Wenn ihr es nicht fühlt, Ihr werdet es nicht erjagen, Wenn es nicht aus der Seele dringt, Und mir mit unkräftigem Behagen Die Herzen aller Hörer zwingt. Sitzt ihr nur immer Leim zusammen, Braut ein Raju von anderer Schmaus, Und blast die kümmerlichen Flammen Aus eurem Aschehäufchen raus. Bewunderung von Kindern und Affen, Wenn euch danach der Gaumen steht, Doch werdet ihr nie Herzen zu Herzen schaffen, Wenn es euch nicht von Herzen geht. Wagner, Allein der Vortrag macht des Redners Glück, Ich fühle es wohl, Noch bin ich weit zurück. Faust, Such er den hierredlichen Gewinn, Sei er kein schnellen, lauter Tor. Es trägt Verstand und rechter Sinn, Mit wenig Kunst sich selber vor. Und wenn's euch ernst ist, Was zu sagen, Ist's nötig, Worten nachzujagen? Ja, eure Reden, Die so blinkend sind, In denen ihr der Menschheit Schnitzel kräuselt, Sind unerquicklich wie der Nebelwind, Der Herbstlicht durch die dürren Blätter säuselt. Wagner, Ach Gott, Die Kunst ist lang, Und kurz ist unser Leben, Mir wird, Bei meinem kritischen Bestreben, Doch oft um Kopf und Busen bangen. Wie schwer sind nicht die Mittel zu erweben, Durch die man zu den Quellen steigt. Und ehe man nur den halben Weg erreicht, Muss wohl ein armer Teufel sterben. Faust, Das Pergament, Ist das der heilige Bronnen, Woraus ein Trunk den Durst auf ewig stillt? Erquickung hast du nicht gewonnen, Wenn sie dir nicht aus eigener Seele quillt. Wagner, Verzeiht, Es ist ein Großergätzen, Sich in den Geist der Zeiten zu versetzen, Zu schauen, Wie vor uns ein weiser Mann gedacht, Und wie wir's dann zuletzt So herrlich weit gebracht. Faust, Oh ja, Bis an die Sterne weit, Mein Freund, Die Zeiten der Vergangenheit, Sind uns ein Buch mit sieben Siegeln, Was ihr den Geist der Zeiten heißt. Das ist im Grund Der herreneigner Geist, In dem die Zeiten sich bespiegeln. Da ist's denn wahrlich oft ein Jammer. Man läuft euch bei dem ersten Blick davon, Ein Kehricht fast und eine Rumpelkammer, Und höchstens eine Haupt- und Staatsaktion, Mit trefflichen, pragmatischen Maximen, Wie sie den Puppen wohl im Munde ziehen. Wagner, Allein die Welt, Des Menschen Herz und Geist, Möcht jeglicher doch was davon erkennen. Faust, Ja, Was man so erkennen heißt, Wer darf das Kind beim rechten Namen nennen? Die wenigen, Die was davon erkannt, Die töricht genug, Ihr volles Herz nicht warten, Dem Pöbel ihr Gefühl, Ihr Schauen offenbarten, Hat man von je gekreuzigt und verbrannt. Ich bitte euch, Freund, Es ist tief in der Nacht, Wir müssen's diesmal unterbrechen. Wagner, Ich hätte gern, Nur immer fortgewacht, Um so gelehrt mit euch mich zu besprechen. Doch morgen, Als am ersten Ostertage, Erlaubt mir ein und andere Frage. Mit Eifer habe ich mich Den Studien beflissen, Zwar weiß ich viel, Doch möchte ich alles wissen. Ab. Faust, Allein, Wie nur dem Kopf Nicht alle Hoffnung schwindet, Der immer fort An schmalem Zeuge klebt, Mit gieriger Hand Nach Schätzen gräbt Und froh ist, Wenn er Regenwürmer findet. Darf eine solche Menschenstimme hier, Wo Geisterfülle mich umgab, Ertönen? Doch ach, Für diesmal danke ich dir, Dem ärmlichsten Von allen Erdensöhnen. Du rissest mich von der Verzweiflung los, Die mir die Sinne schon zerstören wollte. Ach, Die Erscheinung war so riesengroß, Dass ich mich recht als Zwerg empfinden sollte. Ich, Ebenbild der Gottheit, Das sich schon ganz nah gedüngt, Dem Spiegel ewiger Wahrheit, Sein Selbstgenoss in Himmelsglanz und Wahrheit, Und abgestreift den Erdenssohn. Ich mehr als Cherub, Dessen freie Kraft, Schon durch die Adern der Natur zu fließen, Und schaffend Götterleben zu genießen, Sich ahnungsvoll vermaß, Wie muss ich's büßen? Ein Donnerwort hat mich hinweggerafft. Nicht darf ich dir zugleichen, Mich vermessen, Habe ich die Kraft, Dich anzuziehen, Besessen, So hatte ich dich zu halten, Keine Kraft. In jenem seligen Augenblicke, Ich fühlte mich so klein, So groß, Du stieß es gausam, Mich zurücke, Ins ungewisse Menschen los. Wer lehret mich, Was soll ich meiden, Soll ich gehorchen jenem Drang? Ach, unsere Taten selbst, So gut als unsere Leiden, Sie hemmen unseres Lebensgang. Dem Herrlichsten, Was auch der Geist empfangen, Drängt immer fremd und fremder Stoff sich an. Wenn wir zum Guten dieser Welt gelangen, Dann heißt das Bessere, Trug und Wahn. Die uns das Leben gaben, Herrliche Gefühle, Erstarren in dem irdischen Gewühle. Wenn Fantasie sich sonst mit kühnem Flug Und hoffnungsvoll Zum Ewigen erweitert, So ist ein kleiner Raum Ihr nun genug, Wenn Glück auf Glück In Zeitenstrudel scheitert. Die Sorge nistet gleich Im tiefen Herzen, Dort wirket sie geheime Schmerzen, Unruhig wiegt sie sich Und störet Lust und Ruhe, Sie deckt sich stets Mit neuen Masken zu, Sie mag als Haus und Hof, Als Weib und Kind erscheinen, Als Feuer, Wasser, Dolch und Gift. Du bebst vor allem, Was nicht trifft, Und was du nie verlierst, Das musst du stets beweinen. Den Göttern gleich ich nicht, Zu tief ist es gefühlt, Dem Wurme gleich ich, Der den Staub durchwühlt, Den, wie er sich im Staube nährend lebt, Des Wandras tritt, Vernichtet und begräbt. Ist es nicht Staub, Was diese hohe Wand Aus hundert Fächern mir verengert? Der Trödel, Der mit tausendfachem Tand In dieser Mottenwelt mich drängert? Hier soll ich finden, Was mir fehlt? Soll ich vielleicht In tausend Büchern lesen, Dass überall die Menschen Sich gequält, Dass hier und da Ein glücklicher gewesen? Was grinsest du mir, Hohler Schädel her? Als dass dein Hirn Wie meines Eins verwirret, Den leichten Tag gesucht Und in der Dämmerung schwer, Mit Lust nach Wahrheit Jämmerlich geirret. Ihr Instrumente Freilich spottet mein, Mit Rad und Kämmen, Walz und Bügel. Ich stand am Tor, Ihr solltet Schlüssel sein. Zwar euer Bart ist graus, Doch hebt ihr nicht die Riegel. Geheimnisvoll am lichten Tag Lässt sich Natur des Schleiers Nicht berauben Und was sie deinem Geist Nicht offenbaren mag, Da zwingst du ihr nicht ab Mit Hebeln und mit Schrauben. Du Altgeräte, Das ich nicht gebraucht, Du stehst nur hier, Weil dich mein Vater brauchte. Du alte Rolle, Du wirst angeraucht, Solang an diesem Pult Die trübe Lampe schmauchte. Weit besser hätte ich doch Mein Weniges verprasst, Als mit dem Wenigen Belastet hier zu schwitzen. Was du ererbt Von deinen Vätern hast, Erwirb es, Um es zu besitzen. Was man nicht nützt, Ist eine schwere Last. Nur was der Augenblick Es schafft, Das kann er nützen. Doch warum heftet sich Mein Blick auf jene Stelle? Ist jenes Fläschchen Dort den Augen ein Magnet? Warum wird mir Auf einmal lieblich helle, Als wenn im nächtigen Wald Uns Modenglanz umwebt? Ich grüße dich, Du einziger Fiole, Die ich mit Andacht Nun runterhole. In dir verehre ich Menschenwitz und Kunst. Du Inbegriff Der holden Stummersäfte, Du Auszug Aller tödlich feinen Kräfte, Erweise deinem Meister Deine Gunst. Ich sehe dich, Es wird der Schmerz gelindert, Ich fasse dich, Das Streben wird gemindert. Das Geist des Flutstrom Eppet nach und nach. Ins hohe Meer Werde ich hinausgewiesen, Die Spiegelflut Er glänzt zu meinen Füßen, Zu neuen Ufern Lockt ein neuer Tag. Ein Feuerwagen schwebt Auf leichten Schwingen An mich heran. Ich fühle mich bereit, Auf neuer Bahn Den Äther zu durchdringen, Zu neuen Sphären Reiner Tätigkeit. Dies hohe Leben, Diese Götterwonne, Du erst noch Wurm Und die verdienest du? Ja, kehre nur Der holden Erdensonne Entschlossen deinen Rücken zu. Vermesse dich, Die Pforten aufzureißen, Vor denen jeder gern vorüber schleicht. Hier ist es Zeit, Durch Taten zu beweisen, Dass mannes Würde Nicht der Götterhöhe weicht. Vor jener dunklen Höhle Nicht zu beben, In der sich Fantasie Zu eigener Qual verdammt, Nach jenem Durchgang Hinzustreben, Um dessen enge Mund Die ganze Hölle flammt. Zu diesem Schritt, Sich heiter zu entschließen, Und wär es mit Gefahr, Ins Nichts dahin zu fließen. Nun komm herab, Kristallne reine Schalle, Hervor aus deinem alten Futter alle. An die ich viele Jahre nicht gedacht. Du glänztest bei der Väterfreudenfeste, Erheitertest die ernsten Gäste, Wenn einer dich dem anderen zugebracht. Der vielen Bilder künstlich reiche Pracht, Des Trinkers Pflicht, Sie reimweiß zu erklären, Auf einen Zug die Höhlung auszulehren. Erinnert mich an manche Jugendnacht, Ich werde jetzt dich keinem Nachbar reichen, Ich werde meinen Witz An deiner Kunst nicht zeigen. Hier ist ein Saft, Der eilig trunken macht. Mit brauner Flut Erfüllt er deine Höhle, Den ich bereitet, Den ich wähle. Der letzte Trunk sei nun Mit ganzer Seele Als festlich hoher Gruß Dem Morgen zugebracht. Er setzt die Schale an den Mund. Glockenklang und Chorgesang. Chor der Engel. Christi, Christ ist erstanden, Freude dem Sterblichen, Den die verderblichen, Schleichenden erblichen, Mängel umwandten. Faust, welch tiefes Summen, Welchen heller Ton, Zieht mit Gewalt das Glas Von meinem Munde. Verkündiget ihr dumpfes Glocken Schon des Osterfestes Erste Feierstunde? Ihr Chöre singt ihr schon Den tröstlichen Gesang, Der einst um Grabesnacht Von Engelslippen klang. Gewissheit einem neuen Bunde? Chor der Weiber. Mit Späzereien Hatten wir ihn gepflegt. Wir, seine Treuen, Hatten ihn hingelegt. Tücher und Binden Reinlich umwandten wir. Ach, und wir finden Christ nicht mehr hier. Chor der Engel. Christ ist erstanden, Selig der Liebende, Der die Betrübende, Heilsam und Übende Prüfung bestanden. Faust. Was sucht ihr mächtig Und gelinnt, Ihr Himmelstöne Mich am Staube? Klingt dort umher, Wo weiche Menschen sind. Die Botschaft hör ich wohl, Allein mir fehlt der Glaube. Das Wunder ist des Glaubens Liebstes Kind. Zu jenen Sphären Wag ich nicht zu sterben, Zu streben. Woher die holde Nachricht tönt, Und doch an diesen Klang Von Jugend auf gewöhnt. Ruft er auch jetzt zurück, Mich in das Leben? Sonst stürzte sich der Himmelsliebe Kuss Auf mich herab, In ernster Sabbatstille. Da klang so ahnungsvoll Des Glockentones Fülle, Und ein Gebet War brünstiger Genuss. Ein unbegreiflich holdes Sehen Trieb mich, Durch Wald und Wiesen hinzugehen. Und unter tausend heißen Tränen Fühlt ich mir eine Welt entstehen. Dies Lied verkündete der Jugend Muntere Spiele. Der Frühlingsfeier Freies Glück Erinnerung hält mich nun Mit kindlichem Gefühle Vom letzten, ernsten Schritt zurück. O tönet fort, Ihr süßen Himmelslieder, Die Träne quillt, Die Erde hat mich wieder. Chor der Jünger Hat der Begrabene Schon sich nach oben Lebend erhabende Herrlich erhoben Ist er in Werdelust Schaffender Freude nah Ach, an der Erdebrust Sind wir zum Leide da. Lies er die Seinen Schmachtend uns hier zurück Ach, wir beweinen Meister, dein Glück Chor der Engel Christ ist erstanden Aus der Verwesung schoß Reißet von Banden Freudig euch los Tätig ihn preisenden Liebe beweisenden Brüderlich speisenden Predigend reisenden Wonne verheißenden Euch ist der Meister nah Euch ist er da Vor dem Tor Spaziergänger aller Art Ziehen hinaus Einige Handwerksburschen Warum denn dort hinaus? André Wir gehen hinaus Aufs Jägerhaus Die Ersten Wir aber wollen Nach der Mühle wandern Ein Handwerksbursch Ich rat euch Nach dem Wasserhof Zu sehen Zu gehen Zweiter Der Weg dahin Ist gar nicht schön Die Zweiten Was tust denn du? Ein Dritter Ich gehe mit den Anderen Vierter Nach Burgdorf Kommt herauf Gewiss dort findet ihr Die schönsten Mädchen Und das beste Bier Und Händel Von der ersten Sorte Fünfter Du überlustiger Gesell Juckt dich zum dritten Mal Das Fell Ich mag nicht hin Mir graut es vor dem Orte Dienstmädchen Nein, nein Ich gehe nach der Stadt zurück André Wir finden ihn gewiss Bei jenen Pappeln stehen Erste Das ist für mich Kein großes Glück Er wird an deiner Seite gehen Mit dir nur tanzt er Auf den Plan Was gehen mich Deine Freunde an André Heute ist er sicher Nicht allein Der Krauskopf Sagt er Würde bei ihm sein Schüler Blitz Wie die Wackern Dienen Schreiten Her Bruder Komm Wir müssen sie begleiten Ein starkes Bier Ein beizender Tobak Und eine Markt im Putz Das ist nun mein Geschmack Bürgermädchen Da sie mir nur Die schönen Knaben Es ist wahrhaftig Eine Schmach Gesellschaft könnte Sie die allerbeste haben Und laufen diesen Mägden nach Zweiter Schüler Zum Ersten Nicht so geschwind Dort hinten kommen zwei Sie sind gar niedlich angezogen Ist meine Nachbarin dabei Ich bin dem Mädchen sehr gewogen Sie gehen ihren stillen Schritt Und nehmen uns doch Auch am Ende mit Erster Herr Bruder Nein Ich bin nicht gern geniert Geschwind Dass wir das Wildbrett Nicht verlieren Die Hand Die Hand Die Hand Die Samstags ihren Besen führt Und mindert meine Not Lasst hier mich nicht vergebens leiern Nur der ist froh, der geben mag Ein Tag Ein Tag, den alle Menschen feiern Er sei für mich ein Erntetag Anderer Bürger Nichts besseres Beim Alten Alte Zu den Bürgermädchen Ei, wie geputzt Das schöne junge Blut Wer soll sich nicht in euch vergaffen Nur nicht so stolz Es ist schon gut Und was ihr wünscht Das wüchte ich wohl Zu schaffen Bürgermädchen Agathe, fort Ich nehme mich in Acht Mit solchen Hexen öffentlich zu gehen Sie ließ mich zwar In St. Andreas Nacht Den künftigen Liebsten Leiblich sehen Die André Mir zeigte sie Ihn Im Kristall Soldatenhaft Mit mehreren Verwegnen Ich sehe mich um Ich suche ihn überall Allein Mir Will er nicht begegnen Soldaten Burgen mit Hohn Mauern und Zinn Mädchen mit stolzen Höhnenden Sinn Möchte ich gewinnen Kühn ist das Mühen Herrlich der Lohn Und die Trompete Lassen wir werben Wie zu der Freude So zum Verderben Das ist ein Sturm Das ist ein Leben Mädchen und Burgen Müssen sich geben Kühn ist das Mühen Herrlich der Lohn Und die Soldaten Ziehen davon Faust und Wagner Faust Vom Eise befreit Sind Strom und Bäche Durch das Frühlingsholden Belebenden Blick Im Tale grünet Hoffnungsglück Der alte Winter In seiner Schwäche Zog sich in raue Berge zurück Von dort her sendet er Fliehend nur Ohnmächtige Schauer Königin Eises In Streifen Über die grünende Flur Aber die Sonne Duldet kein Weißes Überall regt sich Bildung und Streben Alles will sie Mit Faden beleben Doch an Blumen Fehlt's im Revier Sie nimmt Geputzte Menschen Dafür Kehre dich um Von diesen Höhen Nach der Stadt Zurück zu sehen Aus dem hohlen Finstern Ton Dringt ein buntes Gewimmel hervor Jeder Sonst sich heute So gern Sie feiern die Auferstehung des Herrn Denn sie sind Selber auferstanden Aus niedriger Häuser Dumpfen Gemächern Aus Handwerks- und Gewerbesbanden Aus dem Druck Von Giebeln und Dächern Aus der Straßen Quetschender Enge Aus der Kirchen Erwürdiger Nacht Sind sie alle Ans Licht gebracht Sieh nur sie Wie behend sich die Menge Durch die Gärten Und Felder zerschlägt Wie der Fluss In Breit und Länge So manchen lustigen Nachen bewegt Und bis zum Sinken Überladen Entfährt sich Dieser letzte Kahn Selbst von des Berges Fernen Pfaden Blinken uns Farbige Kleider an Ich höre schon Des Dorfs Getümmel Hier ist des Volkes Wahrer Himmel Zufrieden jauchzet Groß und klein Hier bin ich Mensch Hier darf ich sein Wagner Mit euch Herr Doktor Zu spazieren Ist ehrenvoll Und ist Gewinn Doch würde ich nicht Allein mich Herr verlieren Weil ich ein Feind Von allem Ruhen bin Das Fiedeln Schreien Kegelschieben Ist mir ein gar Verhasster Klang Sie toben Wie vom bösen Geist Getrieben Und nennen's Freude Nennen's Gesang Bauern unter der Linde Tanz und Gesang Der Schäfer putzte sich zum Tanz Mit bunter Jackeband und Kranz Schmuck war er angezogen Schon um die Linde war es voll Und alles tanzte schon wie toll Juchhe Juchhe So ging der Fiedelbogen Er drückte hastig sich heran Da stieß er An ein Mädchen an Mit seinem Ellenbogen Die frische Dirne kehrt sich um Und sagte Nun das find ich dumm Juchhe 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 Seid nicht so ungezogen Doch hurtig In dem Kreise ging's Sie tanzten rechts Sie tanzten links Und alle Röcke flogen Sie wurden rot Sie wurden warm Sie ruhten Atmend Arm in Arm Juchhe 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 He Her He der Linde scholl es weit, juchhe, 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 heiser, heiser, he. Geschrei und Fiedelbogen. Alter Bauer, Herr Doktor, das ist schön von euch, dass ihr uns heute nicht verschämt und unter dieses Volksgedrängen als ein so hochgelater geht. So nehmt euch den schönsten Krug, den wir mit frischem Trunk gefüllt. Ich bringe ihn zu und wünsche laut, dass er nicht nur den Durst euch stillt. Die Zahl der Tropfen, die er hegt, sei euren Tagen zugelegt. Faust, ich nehme den Erquickungstrank, erwidre euch allen Heil und Dank. Das Volk sammelt sich im Kreis umher. Alter Bauer, für wahr, es ist sehr wohl getan, dass ihr am frohen Tag erscheint. Habt ihr es vormals doch mit uns an bösen Tagen gut gemeint? Gar mancher steht lebendig hier, den euer Vater noch zuletzt, der heißen Fieberwut entriss, als er der Seuche ziel gesetzt. Auch damals ihr, ein junger Mann, ihr gingt in jedes Krankenhaus. Gar manche Leiche trug man fort, ihr aber kamt gesund heraus. Bestandet manche harte Proben, dem Helfer half der Helfer droben. Alle, Gesundheit dem bewährten Mann, dass er noch lange helfen kann. Faust, vor jenem droben steht gebückt, der helfen lehrt und Hilfe schickt. Er geht mit Wagner weiter. Wagner, welch ein Gefühl musst du, o großer Mann, bei der Verehrung dieser Menge haben? O Glück, wer von seinen Gaben solch einen Vorteil ziehen kann. Der Vater zeigt dich seinem Knaben, ein jeder fragt und drängt und eilt, die Fiedel stockt, der Tänzer weilt. Du gehst in Reihen stehen sie, die Mützen fliegen in die Höhe, und wenig fehlt, so beugten sich die Knie, als käme das Venerabile. Knaus, Faust, nur wenig Schritte noch hinauf zu jenem Stein, hier wollen wir von unserer Wanderung rasten. Hier sah ich oft gedankenvoll allein und quälte mich mit Beten und mit Fasten. An Hoffnung reich, im Glaubenfest, mit Tränen seufzen Händeringen, dachte ich, das Ende jener Pest vom Herrn des Himmels zu erzwingen. Der Menge Beifall tönt mir nun wie Hohn, o könntest du in meinem Innern lesen, wie wenig Vater und Sohn solch eines Ruhmes wert gewesen. Mein Vater war ein dunkler Ehrenmann, der über die Natur und ihre heiligen Kreise in Redlichkeit jedoch auf seine Weise mit grillenhafter Mühe sann, der in Gesellschaft von Adepten sich in die schwarze Küche schloss und nach unendlichen Rezepten das Widrige zusammengoss. Da ward ein roter Loi, ein kühner Freier, im lauen Bad der Lilie vermehlt und beide dann mit offenem Flammenfeuer aus einem Brautgemach ins andere gequält. Er schien darauf mit bunten Farben die junge Königin im Glas. Hier war die Arznei, die Patienten starben und niemand fragte, wer genas. So haben wir mit höllischen Latvergen in diesen Tälern, diesen Bergen weit schlimmer als die Pest getobt. Ich habe selbst den Gift an Tausende gegeben. Sie wägten hin, ich muss erleben, dass man die frechen Mörder lobt. Wagner, wie könnt ihr euch darum betrüben? Tut nicht ein braver Mann genug, die Kunst, die man ihm übertrug, gewissenhaft und pünktlich auszuüben? Wenn du als Jüngling deinen Vater ehrst, so wirst du gern von ihm empfangen. Wenn du als Mann die Wissenschaft vermehrst, so kann dein Sohn zu höherem Ziel gelangen. Faust, oh glücklich, wer noch hoffen kann, aus diesem Meer des Irrtums aufzutauchen. Was man nicht weiß, das eben brauchte man. Und was man weiß, kann man nichts brauchen. Doch lass uns dieser Stunde schönes Gut durch solchen Trübsinn nicht verkümmern. Betrachte wie in Abendsonne Glut die grün umgebnen Hütten schimmern. Sie rückt und weicht, der Tag ist überlebt. Dort eilten sie hin und fördert neues Leben. Oh, dass kein Flügel mich vom Boden hebt, ihr nach und immer nachzustreben. Ich sehe im ewigen Abendstrahl die stille Welt zu meinen Füßen. Entzündet alle Höhen, beruhigt jedes Tal, den Silberbach in goldene Ströme fließen. Nicht hemmte dann den göttergleichen Lauf, der wilde Berg mit allen seinen Schluchten. Schon tut das Meer sich mit erwärmten Buchten vor den erstaunten Augen auf. Doch scheint die Göttin endlich wegzusinken. Allein der neue Trieb erwacht. Ich eile fort, ihr ewiges Licht zu trinken. Vor mir den Tag und hinter mir die Nacht. Den Himmel über mir und unter mir die Wellen. Ein schöner Traum, in dessen sie entweicht. Ach, zu des Geistes Flügeln wird so leicht. Kein körperlicher Flügel sich gesellen. Doch ist es jedem eingeboren, dass sein Gefühl hinauf und vorwärts dringt. Wenn über uns im blauen Raum verloren, ihr schmetternd Lied, die Lärche singt. Wenn über schroffen Fichtenhöhen der Adler ausgebreitet schwebt und über Flächen übersehen der Kranich nach der Heimat strebt. Wagner. Ich hatte selbst oft grillenhafte Stunden, doch solchen Trieb hab ich noch nie empfunden. Man sieht sich leicht an Wald und Feldern satt. Des Vogels Fittich werd ich nie beneiden. Wie anders tragen uns die Geistesfreuden von Buch zu Buch, von Blatt zu Blatt. Da werden Winternächte holt und schön, denn ein seliges Leben wärmt alle Glieder. Und ach, eintrollst du gar, ein würdig Pergamen, so steigt der ganze Himmel zu dir nieder. Faust, du bist dir nur des einen Triebst bewusst, o lerne nie den anderen kennen. Zwei Seelen wohnen, ach, in meiner Brust, die eine will sich von der anderen trennen. Die eine hält, in derber Liebeslust, sich an die Welt mit klammernden Organen. Die andere hebt gewaltsam sich vom Durst zu den Gefilden hoher Ahnen. O gibt es Geister in der Luft, die zwischen Erd und Himmel herrschend weben. So steiget nieder aus dem goldenen Duft und führt mich weg zu neuem bunten Leben. Ja, wäre nur ein Zaubermantel mein und trüg er mich in fremde Länder. Mir sollt er um die köstlichsten Gewänder nicht Fall um einen Königsmantel sein. Wagner, berufe nicht die wohlbekannte Schar, die strömend sich im Dunstkreis überbreitet, dem Menschen tausendfältige Gefahr von allen Enden her bereitet. Von Norden dringt der scharfe Geisterzahn auf dich herbei mit feilgespitzten Zungen. Von Morgen ziehen, vertrocknen sie heran und nähern sich von deinen Lungen. Wenn sie der Mittag aus der Wüste schickt, die Glut auf Glut um deinen Scheitel häufen, so bringt der West den Scham, der erst erquickt, um dich und Feld und Aue zu ersäufen. Sie hören gern zum Schaden froh gewandt, gehorchen gern, weil sie uns gern betrügen. Sie stellen wie vom Himmel sich gesandt und lispeln Englisch, wenn sie lügen. Doch gehen wir, ergraut ist schon die Welt, die Luft gekühlt der Nebel fällt. Am Abend schätzt man erst das Haus. Was stehst du so und blickt erstaunt hinaus? Was kann dich in der Dämmerung so ergreifen? Faust Siehst du den schwarzen Hund durch Saat- und Stoppelstreifen? Wagner Ich sah ihn lange schon, nicht wichtig schien er mir. Faust Betracht ihn recht, für was hältst du das Tier? Wagner Für einen Pudel, der auf seine Weise sich auf der Spur des Herren plagt. Faust Bemerkst du, wie in weitem Schneckenkreise er ums, um uns her und immer näher jagt? Und irr ich nicht, so zieht ein Feuerstrudel auf seinen Faden hinterdrein. Wagner Ich sehe nichts als einen schwarzen Pudel, es mag bei euch wohl Augentäuschung sein. Faust Mir scheint es, dass er magisch leise Schlingen zu künftigem Band um unsere Füße zieht. Wagner Ich sehe ihn ungewiss und furchtsam uns umspringen, weil er statt seines Herrn zwei Unbekannte sieht. Faust Der Kreis wird eng, schon ist er nah. Wagner Du siehst, ein Hund und kein Gespenst ist da. Er knurrt und zweifelt, legt sich auf den Bauch, er wedelt, alles Hundebrauch. Faust Geselle dich zu uns, komm hier, Wagner Es ist ein pudelnärrisch Tier. Du stehst still, er wartet auf, du sprichst ihn an, er strebt an dir hinauf. Verliere was, er wird es bringen, nach deinem Stock ins Wasser springen. Faust Du hast wohl recht, ich finde nicht die Spur von einem Geist, und alles ist Dressur. Wagner Dem Hunde, wenn er gut gezogen, wird selbst ein weiser Mann gewogen. Ja, deine Gunst verdient er ganz und gar. Er, der Studenten, trefflicher Skola Sie gehen in das Stadttor Studierzimmer Faust mit dem Pudel hereintretend Faust Verlassen habe ich Feld und Auen, die eine tiefe Nacht bedeckt, mit ahnungsvollem, heilgem Grauen in uns die bessere Seele weckt. Entschlafen sind nun wilde Triebe mit jedem ungestümen Tun. Es reget sich die Menschenliebe, die Liebe Gottes regt sich nun. Sei rück, Pudel, renne nicht hin und her. An der Schwelle, was schnupperst du hier? Lege dich hinter den Ofen nieder, mein bestes Kissen gebe ich dir. Wie du draußen auf dem Bergigen Wege durch Rennen und Springen ergätzt uns hast, so nimm nun auch von mir die Pflege als ein willkommener, stiller Gast. Ach wenn ich, ach wenn in unserer engen Zelle die Lampe freundlich wieder brennt, dann wird's in unserem Busen helle, im Herzen, das sich selber kennt. Vernunft fängt wieder an zu sprechen und Hoffnung wieder an zu blühen. Man sehnt sich nach des Lebensbächen, ach, nach des Lebensquelle hin. Knurre nicht, Pudel, zu den heiligen Tönen, die jetzt meine ganze Seele umfassen. Will der tierische Laut nicht passen. Wir sind gewohnt, dass die Menschen verhöhnen, was sie nicht verstehen. Dass sie vor dem Guten und Schönen, das ihnen oft beschwellig ist, murren. Will es der Hund, wie sie, beknurren? Aber ach, schon fühle ich bei dem besten Willen, Befriedigung nicht mehr aus dem Busen quillen. Aber warum muss der Strom so bald versiegen und wir wieder im Durste liegen? Davon habe ich so viel Erfahrung. Doch dieser Mangel lässt sich ersetzen. Wir lernen das Überirdische schätzen. Wir sehnen uns nach Offenbarung. Die nirgends würdiger und schöner brennt, als in dem Neuen Testament. Mich drängt, den Grundtext aufzuschlagen, mit redlichem Gefühl einmal das heilige Original in mein geliebtes Deutsch zu übertragen. Er schlägt ein Volumen auf und schickt es sich an. Geschrieben steht, im Anfang war das Wort. Hier stock ich schon, wer hilft mir weiter fort? Ich kann das Wort so hoch unmöglich schätzen. Ich muss es anders übersetzen, wenn ich vom Geiste recht erleuchtet bin. Geschrieben steht, im Anfang war der Sinn. Bedenke wohl die erste Zeile, dass deine Feder sich nicht übereile. Ist es der Sinn, der alles wirkt und schafft? Es sollte stehen, im Anfang war die Kraft. Doch auch, indem ich dieses niederschreibe, schon warnt mich was, dass ich dabei nicht bleibe. Mir hilft der Geist, auf einmal sehe ich Rat und schreibe getrost, im Anfang war die Tat. Soll ich mit dir das Zimmer teilen, Pudel, so lass das heulen, so lass das bellen, solch einen störenden Gesellen mag ich nicht in der Nähe leiden. Einer von uns beiden muss die Zelle meiden. Ungern hebe ich das Gastrecht auf, die Tür ist offen, hast freien Lauf. Aber was muss ich sehen? Kann das natürlich nicht geschehen? Ist es Schatten? Ist's Wirklichkeit? Wie wird mein Pudel lang und breit? Erhebt sich mit Gewalt, das ist nicht eines Hundes Gestalt. Welch ein Gespenst bracht ich ins Haus. Schon sieht er wie ein Nilpferd aus, mit feurigen Augen, schrecklichem Gebiss. Oh, du bist mir gewiss. Für solche halbe Höllenbrut ist Salomonis Schlüssel gut. Geister auf dem Gange Drinnen gefangen ist einer, bleibet hausen, folg ihm keiner. Wie im Eisen der Fuchs, sagt ein alter Höllenluchs, aber gebt Acht. Schwebet hin, schwebet wieder, auf und nieder. Und er hat sich losgemacht. Könnt ihr ihm nützen, lasst ihn nicht sitzen, denn er tat uns gefallen. Denn er tat uns allen schon viel zu gefallen. Faust Erst zu begegnen dem Tiere, brauche ich den Spruch der Viere. Salamander soll glühen. Undene sich winden. Sylfe verschwinden. Kobold sich mühen. Wer sie nicht kennte, die Elemente, ihre Kraft und Eigenschaft, wäre kein Meister über die Geister. Verschwind in Flammen Salamander, rauschend fließe zusammen und dehne, leicht in Meteoren-Schöne. Sylfe. Bring häusliche Hilfe in Kubus. In Kubus. Tritt hervor und mache den Schluss. Keines der Viere steckt in dem Tiere. Stochenen. Hinter den Ofen gebannt, schwillt es wie ein Elefant. Den ganzen Raum füllt es an. Es will zum Nebel zerfließen. Steige nicht zur Decke hinan. Lege dich zu des Meisters Füßen. Du siehst, dass ich nicht vergebens drohe. Ich segne dich mit heiliger Lohr. Erwarte nicht das dreimal glühende Licht. Erwarte nicht die Stärkste von meinen Künsten. Mephistopheles tritt, in dem der Nebel fällt, gekleidet wie ein fahrender Scholasticus, hinter dem Ofen hervor. Mephistopheles. Wozu der Lärm? Was steht dem Herrn zu Diensten? Faust. Das also war das Pudelskern. Ein fahrender Scholast? Der Kasus macht mich lachen. Mephistopheles. Ich salutiere den gelehrten Herrn. Ihr habt mich weitlich schwitzen machen. Faust. Wie nennst du mich? Mephistopheles. Die Frage scheint mir klein für einen, der das Wort so sehr verachtet, der weit entfernt von allem Schein nur in der Wesen Tiefe trachtet. Faust. Bei euch, ihr Herrn, kann man das Wesen gewöhnlich aus dem Namen lesen, Wo es sich allzu deutlich weist, wenn man euch Fliegengott, Verderber, Lügner heißt. Nun gut, wer bist du denn? Mephistopheles. Ein Teil von jener Kraft, die stets das Böse will und stets das Gute schafft. Faust. Was ist mit diesem Rätselwort gemeint? Mephistopheles. Ich bin der Geist, der stets verneint. Und das mit Recht, denn alles, was entsteht, ist wert, dass es zugrunde geht. Drum besser wär's, dass nichts entstünde. So ist denn alles, was ihr Sünde, Zerstörung, kurz das Böse meint, mein eigentliches Element. Faust. Du nennst dich ein Teil, du stehst doch ganz vor mir. Mephistopheles. Bescheidene Wahrheit spreche ich dir. Wenn sich der Mensch die kleine Narrenwelt gewöhnlich für ein Ganzes hält. Ich bin ein Teil des Teils, der anfangs alles war. Ein Teil der Finsternis, die sich das Licht gebar. Das stolze Licht, das nun der Mutter Nacht, den alten Rang, den Raum ihr streitig macht. Und doch gelingt's ihm nicht, da es, so viel es strebt, verhaftet an den Körpern klebt. Von Körpern strömt, die Körper macht es schön, ein Körper hemmt's auf seinem Gange. So hoffe ich, dauert es nicht lange, und mit den Körpern wird's zugrunde gehen. Faust. Nun kenn ich deine würdgen Pflichten, du kannst im Großen nichts vernichten, und fängst es nun im Kleinen an. Mephistopheles. Und freilich ist nicht viel damit getan, was sich dem nicht entgegenstellt, dass etwa etwas diese plumpe Welt so viel, als ich schon unternommen. Ich wusste nicht, ihr beizukommen. Mit Wellen, Stürmen, Schütteln, Brand, geruhigt bleibt am Ende Meer und Land. Und dem verbrannten Zeug, der Tier- und Menschenbrut, dem ist nun gar nichts anzuhaben. Wie viele hab ich schon begraben. Und immer zirkuliert ein neues, frisches Blut. So geht es fort, man möchte rasend werden. Der Luft, dem Wasser wie der Erden, entwinden tausend Keime sich. Im trockenen, feuchten, warmen Kalten, hätte ich mir nicht die Flamme vorbehalten. Ich hätte nichts ab Harz für mich. Faust. So setzest du der ewigen Regen, der heilsam schaffenden Gestalt, die kalte Teufelsfaust entgegen, die sich vergebens tücke spallt. Was andere suchen zu Beginn, das Chaos wunderlicher Sohn. Mephistopheles. Wir wollen wirklich uns beginnen, die nächsten Male mehr davon. Dürft ich wohl diesmal mich entfernen? Faust. Ich sehe nicht, warum du fragst. Ich habe jetzt dich kennenzulernen. Kennenlernen. Besuche nun mich, wie du magst. Hier ist das Fenster, hier die Türe. Ein Rauchfang ist dir auch gewiss. Mephistopheles. Gestehe ich's nur, dass ich hinausspaziere. Verbietet mir ein kleines Hindernis. Der Drudenfuß auf eurer Schwelle. Faust. Das Pentagramm macht dir Pein? Ei, sage mir, du Söhn der Hölle. Wenn das dich bannt, wie kamst du denn herein? Wie ward ein solcher Geist betrogen? Mephistopheles. Beschaut es recht. Es ist nicht gut gezogen. Der eine Winkel, der nach außen zu, ist, wie du siehst, ein wenig offen. Faust. Das hat der Zufall gut getroffen. Und mein Gefangener wärst denn du? Das ist von ungefähr gelungen. Mephistopheles. Der Pudel merkte nichts. Als er hereingesprungen. Die Sache sieht jetzt anders aus. Der Teufel kann nicht aus dem Haus. Faust. Doch warum gehst du nicht durchs Fenster? Mephistopheles. Es ist ein Gesetz der Teufel und Geschwänster. Wo sie hereingeschlüpft, da müssen sie hinaus. Das erste steht uns frei. Beim zweiten sind wir Knechte. Faust. Die Hölle selbst hat ihre Rechte? Das finde ich gut. Da ließe sich ein Pakt und sicher wohl mit euch, ihr Herren, schließen. Mephistopheles. Was man verspricht, das sollst du rein genießen. Dir wird davon nichts abgezwackt. Doch das ist nicht so kurz zu fassen und wir besprechen das zunächst. Doch jetzt so bitte ich hoch und höchst, für dieses Mal mich zu entlassen. Faust. So bleibe doch noch einen Augenblick und mir ist gute mehr zu sagen. Mephistopheles. Jetzt lass mich los, ich komme bald zurück. Dann magst du nach Belieben fragen. Faust. Ich habe dir nicht nachgestellt, bist du doch selbst ins Garn gegangen. Den Teufel halte, wer ihn hält. Er wird ihn nicht so bald zum zweiten Male fangen. Mephistopheles. Wenn dir es beliebt, so bin ich auch bereit, dir zur Gesellschaft hier zu bleiben. Doch mit Bedingnis dir die Zeit, durch meine Künste würdig zu vertreiben. Faust. Ich sehe es gern, das steht dir frei, nur dass die Kunst gefällig sei. Mephistopheles. Du wirst, mein Freund, für deine Sinn in dieser Stunde mehr gewinnen, als in des Jahres einerlei. Was dir die zarten Geister singen, die schönen Bilder, die sie bringen, sind nicht ein leeres Zauberspiel. Auch dein Geruch wird sich ergätzen, dann wirst du deinen Gaumen letzten, und dann entzückt sich dein Gefühl. Bereitung braucht es nicht voran. Beisammen sind wir, fanget an. Geister. Schwindet ihr, dunklen Wölbungen droben, reizender Schauer, freundlich der Blaue, äter herein. Während die Dunkeln, Wolken zerronnen, Sternelein funkeln, mildere Sonnen scheinen darein. Himmlischer Söhne, geistige Schöne, schwankende Beugung, schwebet vorüber. Sehnende Neigung folgelt hinüber, und der Gewänder, flatternde Bänder, decken die Länder. Decken die Laube, wo sich fürs Leben tief in Gedanken Liebende geben. Laube bei Laube, sprossende Ranken, lastende Traube, stürzt ins Behälter, drängender Kälter. Stürzen in Bächen, schäumende Weine, rieseln durch reine, edle Gesteine. Lassen die Höhen hinter sich liegen, breiten zu sehen, sich ums Genügen. Grünender Hügel. Und das Geflügel, schlürfet sich Wonne, flieget der Sonne, flieget den hellen Inseln entgegen, die sich auf Wellen gauklend bewegen. Wo wir in Chören jauchzende hören, über den Auen tanzende schauen, die sich im Freien alle zerstreuen. Einige klimmen über die Höhen, andere schwimmen über die Seen, andere schweben. Alle zum Leben, alle zur Ferne, liebender Sterne, seliger Huld. Mephistopheles. Er schläft, so recht, ihr luftigen, zarten Jungen. Ihr habt ihn treulich eingesungen. Für dies Konzert bin ich in eurer Schuld. Du bist noch nicht der Mann, den Teufel festzuhalten. Umgaukelt ihn mit süßen Traumgestalten, versenkt ihn in ein Meer des Wahns. Doch dieser Schwelle zaubert zu zerspalten, bedarf ich eines Rattenzahns. Nicht lange brauche ich zu beschwören, schon raschelt eine hier und wird zugleich mich hören. Der Herr der Ratten und der Mäuse, der fliegen, frösche, wanzen, läuse, befiehlt dir, dich hervorzuwagen und dieser Schwelle zu benagen. So wie er sie mit Öl getupft, da kommst du schon hervorgehupft. Nur frisch ans Werk, die Spitze, die mich bannte, sie sitzt ganz vorn an der Kante. Noch ein Biss, so ist geschehen. Nun, Fauste, träume fort, bis wir uns wiedersehen. Faust, erwachend, bin ich denn abermals betrogen? Verschwindet so der geisterreiche Drang, dass mir ein Traum den Teufel vorgelogen und dass ein Pudel mir entsprang? Studierzimmer. Faust, Mephistopheles. Faust, es klopft, herein, wer will mich wieder plagen? Mephistopheles, ich bin's. Faust, herein, Mephistopheles, du musst es dreimal sagen. Faust, herein denn, Mephistopheles, so gefällst du mir. Wir werden, hoffe ich, uns vertragen, denn dir die Grillen zu verjagen, bin ich als edler Junker hier. In rotem, goldverbrenntem Kleide, das Mäntelchen von starrer Seide, die Harnfeder auf dem Hut, mit einem langen, spitzen Degen. Und rate nun dir, kurz und gut, dergleichen gleichfalls anzulegen, damit du, losgebunden, frei, erfahrest, was das Leben sei. Faust, in jedem Kleide werde ich wohl die Pein, das engen Erderlebens fühlen. Ich bin zu alt, um nur zu spielen, zu jung, um ohne Wunsch zu sein, was kann die Welt mir wohl gewähren? Entbehren sollst du, sollst entbehren, das ist der ewige Gesang, der jedem an die Ohren klingt, den unser ganzes Leben lang, uns heiser jede Stunde singt. Nur mit Entsetzen wache ich morgens auf, ich möchte bittere Tränen weinen, den Tag zu sehen, der mir in seinem Lauf nicht ein Wunsch erfüllen wird, nicht ein, der selbst die Ahnung jeder Lust mit einigen eigensinnigem Kittel mindert, die Schöpfung meiner Regenbrust mit tausend Lebensfratzen hindert. Auch muss ich, wenn die Nacht sich niedersenkt, mich ängstlich auf das Lager strecken. Auch da wird keine Rast geschenkt, mich werden wilde Träume schrecken. Der Gott, der mir im Busen wohnt, kann tief mein Innerstes erregen, der über allen meinen Kräften thront, er kann nach außen nichts bewegen. Und so ist mir das Daseins eine Last, der Tod erwünscht, das Leben mir verhasst. Mephistopheles Und doch ist nie der Tod ein ganz willkommener Gast. Faust O selig der, denn er im Siegesglanze die blutgen Lorbeeren um die Schläfe windet, den er nach rasch durchrastem Tanze in eines Mädchens Armen findet. O wer ich vor des hohen Geistes Kraft entzückt, entseelt dahingesunken. Mephistopheles Und doch hat jemand einen braunen Saft in jener Nacht nicht ausgetrunken. Faust Das Spionieren scheins ist deine Lust, Mephistopheles Allwissend bin ich nicht, doch viel ist mir bewusst. Faust Wenn aus dem schrecklichen Gewühle ein süß bekannter Ton mich zog, den Rest von kindlichem Gefühle mit Anklang froher Zeit betrog, so fluch ich allem, was die Seele mit Lock und Gaukelwerk umspannt, und sie in dieser Trauerhöhle mit Blend- und Schmeichelkräften band. Fluch sei der Hoffnung, Fluch dem Glauben und Fluch vor allem der Geduld. Geisterchor Mephistopheles Dies sind die Kleinen, von denen meinen. Höre, wie zu Lust und Taten altklug sie raten. In die Welt weit, aus der Einsamkeit, wo Sinn und Säfte stocken, wollen sie dich locken. Hör auf, mit deinem Gram zu spielen, der wie ein Geier dir am Leben frisst. Die schlechteste Gesellschaft lässt dich fühlen, dass du ein Mensch mit Menschen bist. Doch so ist's nicht gemeint, dich unter das Pakt zu stoßen. Ich bin keiner von den Großen. Doch willst du mit mir vereint, deine Schritte durchs Leben nehmen, so will ich mich gern bequemen. Dein zu sein, auf der Stelle. Ich bin dein Geselle, und mach dir's recht, bin ich deiner, bin dein Knecht. Faust Und was soll ich dagegen dir erfüllen? Mephistopheles Dazu hast du noch eine lange Frist. Faust Nein, nein, der Teufel ist ein Egoist und tut nicht leid um Gottes Willen, was einem anderen nützlich ist. Sprich die Bedingungen deutlich aus. Ein solcher Diener bringt Gefahr ins Haus. Mephistopheles Ich will mich hier zu deinem Dienst verbinden, auf deinen Wink nicht rasten und nicht ruhen. Wenn wir uns drüben wiederfinden, so sollst du mir das Gleiche tun. Faust Das Drüben kann mich wenig kümmern. Schlägst du erst, diese Welt zu trümmern. Die andere mag danach entstehen. Aus dieser Welt quillen meine Freuden, und diese Sonne scheinet meinen Leiden. Kann ich mich erst von ihnen scheiden, dann mag, was will und kann, geschehen. Davon will ich nichts weiter hören, ob man auch künftig hasst und liebt, und ob es auch in jenen Sphären ein Oben oder Unten gibt. Mephistopheles In diesem Sinne kannst du's wagen. Verbinde dich, du sollst in diesen Tagen mit Freuden meine Künste sehen. Ich gebe dir, was noch kein Mensch gesehen. Faust Was willst du armer Teufel geben, ward eines Menschengeist, in seinem hohen Streben, von deinesgleichen je gefasst? Doch hast du Speise, die nicht sättigt, hast du rotes Gold, das ohne Rast, quechselbar gleich, dir in der Hand zerrinnt. Ein Spiel, bei dem man nie gewinnt. Ein Mädchen, das an meiner Brust mit Eugeln schon dem Nachbar sich verbindet. Der Ehre schöne Gotterlust, die wie ein Meteor verschwindet. Zeig mir die Frucht, die fault, ehe man sie bricht, und Bäume, die sich täglich neu begrünen. Mephistopheles An solcher Auftrag schreckt mich nicht, mit solchen Schätzen kann ich dienen. Doch guter Freund, die Zeit kommt auch heran, wo wir das Guts in Ruhe schmausen mögen. Faust Werde ich beruhigt, je mich auf ein Faulbett legen, so sei es gleich um mich getan. Kannst du mich schmeichelnd je belügen, dass ich mir selbst gefallen mag? Kannst du mich mit Genuss betrügen, das sei für mich der letzte Tag. Die Wette biete ich. Mephistopheles Top Faust Und Schlag auf Schlag, werd ich zum Auge Blicke sagen, verweile doch, du bist so schön. Dann magst du mich in Fesseln schlagen, dann will ich gern zugrunde gehen. Dann mag die Totenglocke schallen, dann bist du deines Dienstes frei. Die Uhr mag stehen, der Zeiger fallen, es sei die Zeit für mich vorbei. Mephistopheles Bedenk es wohl, wir werden's nicht vergessen. Faust Dazu hast du ein volles Recht, ich habe mich nicht frewendlich vermessen. Wie ich beharre, bin ich Knecht, ob dein, was frag ich, oder wessen. Mephistopheles Ich werd heute gleich beim Doktorschmaus als Diener meine Pflicht erfüllen. Nur eins, um Lebens- oder Sterbenswillen, bitt ich mir ein paar Zeilen aus. Faust Auch was Geschriebenes forderst du, Pedant. Hast du noch keinen Mann, nicht Mannes Wort gekannt? Ist's nicht genug, dass mein gesprochenes Wort auf ewig soll mit meinen Tagen schalten? Rast nicht die Welt in allen Strömen fort und mich soll ein Versprechen halten? Doch dieser Wahn ist uns ins Herz gelegt. Wer mag sich gern davon befreien? Beglückt, wer Treue rein im Busen trägt. Kein Opfer wird ihn je geräuen. Allein ein Pergament, beschrieben und geprägt, ist ein Gespenst, vor dem sich alle scheuen. Das Wort erstirbt schon in der Feder. Die Herrschaft führen Wachs und Leder. Was willst du, böser Geist, von mir? Erz, Marmor, Pergament, Papier? Soll ich mit Griffel, Meißel, Feder schreiben? Ich gebe jede Wahl dir frei. Mephistopheles, wie magst du deine Rednerei nur gleich so hitzig übertreiben? Ist doch ein jenes Blättchen gut. Du unterzeichnest dich mit einem Tröpfchen Blut. Faust, wenn dies dir völlig Genüge tut, so mag es bei der Fratze bleiben. Mephistopheles, Blut ist ein ganz besonderer Saft. Faust, nur keine Furcht, dass ich dieses Bündnis breche. Das Streben meiner ganzen Kraft ist gerade das, was ich verspreche. Ich habe mich zu hoch gebläht. In deinen Rang gehöre ich nur. Der große Geist hat mich verschmäht. Vor mir verschließt sich die Natur. Das Denkensfaden ist gerissen. Mir ekelt lange vor allem Wissen. Lass in den Tiefen der Sinnlichkeit uns glühende Leidenschaft stillen. In undurchdrungenen Zauberhüllen sei jedes Wunder gleich bereit. Stürzen wir uns in das Rauschen der Zeit, ins Rollen der Begebenheit. Da mag denn Schmerz und Genuss, Gelingen und Verdruss, miteinander wechseln, wie es kann. Nur rastlos betätigt sich der Mann. Mephistopheles, euch ist kein Maß und Ziel gesetzt, beliebt's euch überall zu naschen. Im Fliehen etwas zu erhaschen, bekomm euch wohl, was euch ergätzt. Nur greift mir zu und seid nicht blöde. Faust, du hörest ja, von Freude ist nicht die Rede. Dem Taumel weihe ich mich dem schmerzlichsten Genuss. Verliebten Hass erquickendem Verdruss. Mein Busen, der vom Wissensdrang geheilt ist, soll keinen Schmerzen künftig sich verschließen. Und was der ganzen Menschheit zugeteilt ist, will ich in meinem Innern selbst genießen. Mit meinem Geist das Höchst und Tiefste greifen, ihr Wohl und Weh auf meinen Busen häufen und so meinen eigenen Sinn zu ihrem Selbst erweitern. Und wie sie selbst am Ende auch ich zerscheitern. Mephistopheles, oh glaub mir, glaube mir, der manche tausend Jahre an dieser harten Speise kaut, dass von der Wiege bis zur Bahre kein Mensch den alten Sauerteig verdaut. Glaub unser einem, dieses Ganze ist nur für einen Gott gemacht. Er findet sich in einem ewigen Glanze. Uns hat er in die Finsternis gebracht. Und euch taugt einzig Tag und Nacht. Faust, allein ich will. Mephistopheles, das lässt sich hören. Doch nur vor einem ist mir bang. Die Zeit ist kurz, die Kunst ist lang. Ich dächt, ihr ließet euch belehren. Assoziiert euch mit einem Poeten. Lasst den Herrn in Gedanken schweifen. Und alle edlen Qualitäten auf eurem Ehrenscheitel häufen. Des Löwenmut, des Hirsches Schnelligkeit, des Italieners feurig Blut, des Nordens Dauerbarkeit. Lasst ihn euch das Geheimnis finden, Großmut und Aglis zu verbinden und euch mit warmen Jugendtrieben nach einem Plame, Plane zu verlieben. Möchte selbst, soll ich einen Herrn kennen, wird ihn Herrn Mikrokosmos nennen. Faust, was bin ich denn, wenn es nicht möglich ist, der Menschheit Krone zu erringen, nach der sich alle Sinne dringen. Mephistopheles, du bist am Ende, was du bist. Setz dir Perücken auf von Millionen Locken. Setz deinen Fuß auf ellenhohe Socken. Faust, du bleibst doch immer, was du bist. Faust, ich fühl's, vergebens habe ich alle Schätze des Menschengeists auf mich herbeigerafft. Und wenn ich mich am Ende niedersetze, quillt innerlich doch keine neue Kraft. Ich bin nicht um ein Haarbreit höher, bin dem Unendlichen nicht näher. Mephistopheles, mein guter Herr, Herr, ihr seht die Sachen, wie man die Sachen eben sieht. Wir müssen das gescheiter machen, ehe uns des Lebens Freude flieht. Was Henker, freilich Hände und Füße und Kopf und Hintern, die sind dein. Doch alles, was ich frisch genieße, ist das drum weniger mein. Wenn ich sechs Hengste zahlen kann, sind ihre Kräfte nicht die meine? Ich renne zu und bin ein echter, rechter Mann, als hätte ich 24 Beine. Drum füll frisch, lass alles sinnen sein und grad mit in die Welt hinein. Ich sag es dir, ein Kerl, der spekuliert, ist wie ein Tier auf dürrer Heide. Von einem bösen Geist im Kreis herumgeführt und ringsumher liet schöne grüne Weide. Faust, wie fangen wir das an? Mephistopheles, wir gehen eben fort. Was ist das für ein Materort? Was heißt das für ein Leben führen, sich und die Jungens ennuieren? Lass du das dem Herrn Nachbar wahnst. Was willst du dich, das Stroh zu dreschen plagen? Das Beste, was du wissen kannst, darfst du den Buben doch nicht sagen. Gleich höre ich einen auf dem Gange. Faust, mir ist es nicht möglich, ihn zu sehen. Mephistopheles, der arme Knabe wartet lange, der darf nicht ungetröstet gehen. Komm, gib mir deinen Rock und Mütze, die Maske muss mir köstlich stehen. Er kleidet sich um. Nun überlass es meinem Witze. Ich brauche nur ein Viertelstündchen Zeit, indessen mache dich zur schönen Fahrt bereit. Faust ab. Mephistopheles, in Fausts langem Kleide, verachte nur Vernunft und Wissenschaft, des Menschen allerhöchste Kraft. Lass nur in Blend und Zauberwerken dich von dem Lügengeist bestärken. So habe ich dich schon unbedingt. Ihm hat das Schicksal einen Geist gegeben, der ungebändigt immer vorwärts dringt und dessen übereiltes Streben der Erde Freuden überspringt. Den schleppe ich durch das wilde Leben, durch flache Unbedeutenheit. Er soll mir zappeln, starren, kleben und seiner Unersättlichkeit. Soll Speis und Trank vor giergen Lippen schweben. Er wird Erquickung sich umsonst erflehen. Und hätte er sich auch nicht den Teufel übergeben, er müsste doch zugrunde gehen. Ein Schüler tritt auf. Schüler, ich bin all hier erst kurze Zeit und komme voll Ergebenheit, einen Mann zu sprechen und zu kennen, den alle mir mit Furcht nennen. Mephistopheles, eure Höflichkeit erfreut mich sehr. Ihr seht einen Mann wie andere mehr. Habt ihr euch sonst schon umgetan? Schüler, ich bitte euch, nehmt euch meine an. Ich komme mit allem guten Mut, leidlichem Geld und frischem Blut. Meine Mutter wollte mich kaum entfernen, möchte gern was rechts, hier außen lernen. Mephistopheles, da seid ihr eben recht am Ort. Schüler, aufrichtig, möchte schon wieder fort. In diesen Mauern, diesen Hallen, will es mir keineswegs gefallen. Es ist ein gar beschränkter Raum. Man sieht nichts Grünes, keinen Baum. Und in den Seelen auf den Bänken vergeht mir Hören, Sehen und Denken. Mephistopheles, das kommt nur auf Gewohnheit an. So nimmt ein Kind der Mutter Brust nicht gleich am Anfang willig an, doch bald ernährt es sich mit Lust. So wird's euch an der Weisheit brüsten, mit jedem Tage mehr gelüsten. Schüler, an ihrem Hals will ich mit Freuden hangen. Doch sagt mir nur, die kann ich hingelangen. Mephistopheles, erklärt euch, ehe ihr weitergeht, was wählt ihr für eine Fakultät. Schüler, ich wünschte recht gelehrt zu werden und möchte gern was auf der Erden und in dem Himmel ist erfassen, die Wissenschaft und die Natur. Mephistopheles, da seid ihr auf der rechten Spur, doch müsst ihr euch nicht zerstreuen lassen. Schüler, ich bin dabei mit Seele und Leib, doch freilich würde mir behagen, ein wenig Freizeit und Zeitvertreib an schönen Sommerfeiertagen. Mephistopheles, gebraucht der Zeit, sie geht so schnell von hin, doch Ordnung lehrt euch Zeit gewinnen. Mein teurer Freund, ich rate euch drum, zuerst Collegium Logikum. Da wird der Geist euch wohl dressiert, in spanische Stiefeln eingeschnürt, dass er Bedächtiger sofort an. Hinschleiche die Gedankenbahn und nicht etwa die Kreuz und Quer, irre lichte, liere, hin und her, dann lehrt man euch manchen Tag, dass was ihr sonst auf einen Schlag, getrieben wie Essen und Trinken frei, eins, zwei, drei, dazu nötig sei. Zwar ist mit der Gedankenfabrik wie mit einem Weber-Meisterstück, wo ein Tritt tausend Fäden regt, die Schifflein herüber, hinüberschießen, die Fäden ungesehen fließen, ein Schlag tausend Verbindungen schlägt, der Philosoph, der tritt herein und beweist euch, es müsste so sein. Das Erst wär so, das Zweite so, und drum das Dritt und Vierte so, und wenn das Erst und Zweit nicht wär, das Dritt und Viert, wär nimmermehr. Das preisen die Schüler aller Orten, sind aber keine Weber geworden. Wer will das Lebendigst erkennen und beschreiben, sucht erst den Geist herauszutreiben, dann hat er die Teile in seiner Hand, fehlt leider nur das geistige Band. Enchai Resin Natural, nennst die Chemie, spottet ihrer selbst und weiß nicht wie. Schüler, kann euch nicht eben ganz verstehen, Mephistopheles, das wird dir nächstens schon besser gehen, wenn ihr lernt alles reduzieren und Gehöre klassifizieren. Schüler, mir wird von alledem so dumm, all ging's mir ein Mühlrad im Kopf herum. Mephistopheles, nachher, vor allen anderen Sachen, müsst ihr euch an die Metaphysik machen. Da steht, was ihr tiefsinnig fasst, was in das Menschenhirn nicht passt, für was drein geht und nicht drein geht. Ein prächtiges Wort zu Diensten steht, doch vorerst dieses halbe Jahr nehmt ja der besten Ordnung wahr. Fünf Stunden habt ihr jeden Tag, seid drinnen mit dem Glockenschlag. Habt euch vorher wohl präperiert, Paragraphos wohl einstudiert, damit ihr nachher besser seht, dass er nichts sagt, als was im Buche steht, doch euch des Schreibens ja befleißt, als diktiert euch der Heilige Geist. Schüler, das sollt ihr mir nicht zweimal sagen, ich denke mir, wie viel es nützt, denn was man schwarz auf weiß besitzt, kann man getrost nach Hause tragen. Mephistopheles, doch wählt mir eine Fakultät. Schüler, zur Rechtsgelehrsamkeit kann ich mich nicht bequemen. Mephistopheles, ich kann es euch so sehr nicht übel nehmen. Ich weiß, wie es um diese Lehre steht. Es erben sich Gesetz und Rechte wie eine ewige Krankheit fort. Sie schleppen von Geschlecht sich zum Geschlechte und rücken Sacht von Ort zu Ort. Vernunft wird Unsinn, Wohltat, Plage. Weh dir, dass du ein Enkel bist. Vom Rechte, das mit uns geboren ist, von dem ist leider nie die Frage. Schüler, mein Abscheu wird durch euch vermehrt. O glücklich der, den ihr belehrt. Fast möchte ich nun Theologie studieren. Mephistopheles, ich wünschte nicht, euch irre zu führen. Was diese Wissenschaft betrifft, es ist so schwer, den falschen Weg zu meiden. Es liegt in ihr so viel verborgenes Gift. Und von der Arznei ist es kaum zu unterscheiden. Am besten ist es auch hier, wenn ihr nur einen hört und auf das Meisters Worte schwört. Im Ganzen haltet euch an Worte, dann geht ihr durch die sichere Pforte, zum Tempel der Gewissheit ein. Schüler, doch ein Begriff muss bei den Worten sein. Mephistopheles, schon gut. Nur muss man sich nicht allzu ängstlich quälen, denn eben, wo Begriffe fehlen, da stellt ein Wort zur rechten Zeit sich ein. Mit Worten lässt sich trefflich streiten, mit Worten ein System bereiten. An Worte lässt sich trefflich glauben, von einem Wort lässt sich kein Jota rauben. Schüler, verzeiht mir, ich halte euch auf mit vielen Fragen. Allein ich muss euch noch bemühen. Wollt ihr mir von der Medizin nicht auch ein kräftiges Wörtchen sagen? Drei Jahre ist eine kurze Zeit und Gott, das Feld ist gar zu weit. Wenn man einen Fingerzeig nur hat, lässt sich schon eher weiterfühlen. Mephistopheles, für sich. Ich bin des trockenen Tons nun satt, muss wieder recht den Teufel spielen. Laut. Der Geist der Medizin ist leicht zu fassen. Ihr durchstudiert die groß und kleine Welt, um es am Ende gehen zu lassen, wie's Gott gefällt. Vergebens, dass ihr ringsum wissenschaftlich schweift, ein jeder lernt nur, was er lernen kann. Doch der den Augenblick ergreift, das ist der rechte Mann. Ihr seid doch ziemlich wohl gebaut, an Kühnheit wird's euch auch nicht fehlen, und wenn ihr euch nur selbst vertraut, vertrauen's euch die anderen Seelen. Besonders lernt die Weiber führen, es ist ihr ewig weh und ach, so tausendfach, aus einem Punkte zu kurieren, und wenn ihr halbweg Erbach tut, dann habt ihr sie all unterm Hut. Ein Titel muss ihr erst vertraulich machen, dass eure Kunst viel Künste übersteigt. Zum Willkommen tappt ihr dann nach allen sieben Sachen, um die ein, anderer viele Jahre streicht, versteht das Pülslein, wohl zu drücken, und fasset sie mit vollgeschlauen Blicken, wohl um die schlanke Hüfte frei, zu sehen, wie fest geschnürt sie sei. Schüler, das sieht schon besser aus, man sieht doch wohnend wie. Mephistopheles, grau, treuer Freund, ist alle Theorie, und grün des Lebens goldener Baum. Schüler, ich schwör euch zu, mir ist's als wie ein Traum. Dürfte ich euch wohl ein andermal beschweren, von eurer Weisheit auf den Grund zu hören? Mephistopheles, was ich vermag, soll gern geschehen. Schüler, es kann unmöglich wieder gehen, ich muss euch noch mein Stammbuch überreichen, gönn eure Gunst mir dieses Zeichen. Mephistopheles, sehr wohl, er schreibt und gibt's. Schüler liest, Eritis, Sikus, Deus, Scientis, Bonum, Emalum, macht er erbietig zu und empfiehlt sich. Mephistopheles, folgt nur dem alten Spruch und meiner Mume, der Schlange, dir wird gewiss einmal bei deiner Gottähnlichkeit bange. Faust tritt auf. Faust, wohin soll es nun gehen, Mephistopheles, wohin es dir gefällt, wir sehen die kleine, dann die große Welt, mit welcher Freude, welchem Nutzen, wirst du den Kursum durchschmarutzen. Faust, allein bei meinem langen Bad fehlt mir die leichte Lebensart. Es wird mir der Versuch nicht glücken, ich wusste nie, mich in die Welt zu schicken, vor anderen fühle ich mich so klein, ich werde stets verlegen sein. Mephistopheles, mein guter Freund, das wird sich alles geben, sobald du dir vertraust, sobald weißt du zu leben. Faust, wie kommen wir denn aus dem Haus? Wo hast du Pferde, Knecht und Wagen? Mephistopheles, wir breiten nur den Mantel aus, der soll uns durch die Lüfte tragen. Du nimmst bei diesem kühnen Schritt nur keinen großen Bündel mit. Ein bisschen Feuerluft, die ich bereiten werde, lebt uns behendet von dieser Erde. Und sind wir leicht, so geht es schnell hinauf und gratuliere dir zum neuen Lebenslauf. Auerbachs Keller in Leipzig Zeche lustiger Gesellen Frosch, will keiner trinken, keiner lachen, ich will euch leeren Gesichter machen. Ihr seid ja heut wie nasses Stroh und brennt sonst immer lichterloh. Brander, das liegt an dir, du bringst ja nichts herbei, nicht eine Dummheit, keine Sauerei. Frosch, gießt ihm ein Glas Wein über den Kopf. Da hast du beides, Brander, Doppelschwein. Frosch, ihr wollt es ja, man soll es sein. Siebel, zur Tür hinaus, wer sich entzweit, mit offener Brust, singt runder, sauft und schreit, auf, holla ho. Altmaier, weh mir, ich bin verloren, Baumwolle her, der Kerl springt mir die Ohren. Siebel, wenn das Gewölbe wieder schallt, fühlt man erst recht des Basses Grundgewalt. Frosch, so recht, hinaus mit dem, der etwas übel nimmt. A, Tara, Lara, da. Altmaier, A, Tara, Lara, da. Frosch, die Kehlen sind gestimmt, singt, das liebe heilige römische Reich, die hält's nur noch zusammen. Brander, ein garstig Lied, pfui, ein politisch Lied, ein leidig Lied. Dank Gott, mit jedem Morgen, dass ihr nicht braucht, fürs römische Reich zu sorgen. Ich halte es wenigstens für reichlichen Gewinn, dass ich nicht Kaiser oder Kanzler bin. Doch muss man auch, uns ein Oberhaupt nicht fehlen. Wir wollen einen Papst erwählen. Ihr wisst, welche eine Qualität, den Ausschlag gibt, den Mann erhöht. Frosch, singt, schwing dich auf, Frau Nachtigall, grüß mir mein Liebchen zehntausendmal. Siebel, dem Liebchen kein Gruß, ich will davon nichts hören. Frosch, dem Liebchen Gruß und Kuss, du wirst mir's nicht verwehren. Singt, riegel auf, in stiller Nacht, riegel auf, der Liebste wacht, riegel zu, des Morgens früh. Siebel, ja, singe, singe nur und lob und rühme sie, ich will zu meiner Zeit schon lachen, sie hat mich angeführt, dir wird sie's auch so machen. Zum Liebsten sei ein Kobold ihr beschert, der mag mit ihr auf einem Kreuzweg schäkern, ein alter Bock, wenn er vom Blocksberg kehrt, mag im Galopp noch gute Nacht ihr meckern. Ihr braver Kerl von echtem Fleisch und Blut ist für die Dirne nicht viel zu gut, ist für die Dirne viel zu gut. Ich will von keinem Gruße wissen, als ihr die Fenster eingeschmissen, Brander auf den Tisch schlagend, passt auf, passt auf, gehorchelt mir, ihr Herrn gesteht, ich weiß zu leben, verliebte Leute sitzen hier, und diesen muss nach Stanzgebühr zur guten Nacht ich was zum Besten geben. Gebt Acht, ein Lied vom neuesten Schnitt, und singt dem Rundreim kräftig mit, er singt, es war ein Ratt im Kellernest, lebte nur von Fett und Butter, hatte sich ein Ränzlein angemisst, als wie der Doktor Luther, die Küchin hat ihr Gift gestellt, da wart so eng ihr in der Welt, als hätte sie lieb im Leibe. Chorus jochzend, als hätte sie lieb im Leibe. Brander, sie fuhr herum, sie fuhr heraus, und soff aus allen Pfützen, zernagt, zerkratzt das ganze Haus, wollte nichts ihr Wüten nützen. Sie täte gar manchen Ängste sprungen, bald hatte das arme Tier genug, als hätte es lieb im Leibe. Chorus, als hätte es lieb im Leibe. Brander, sie kam vor Angst am hellen Tag, der Küche zugelaufen, fiel an den Herd und zuckt und lag, und tät erbärmlich schnaufen. Da lachte die Vergifterin noch, ha, sie pfeift auf dem letzten Loch, als hätte sie lieb im Leibe. Chorus, als hätte sie lieb im Leibe. Siebel, wie sich die platten Bursche freuen, es ist mir eine rechte Kunst, den armen Ratten Gift zu streuen. Brander, sie stehen wohl sehr in deiner Gunst. Altmaier, der Schmerbauch mit der kalten Platte, das Unglück macht ihm zahn und mild. Er sieht in der geschwollenen Ratte sein ganz natürlich Ebenbild. Faust und Mephistopheles treten auf. Mephistopheles, ich muss dich nun vor allen Dingen in lustige Gesellschaft bringen, damit du siehst, wie leicht sich's leben lässt. Dem Volke hier wird jeder Tag ein Fest. Mit ewig Witz, mit wenig Witz und viel Behagen dreht jeder sich im engen Zirkeltanz, wie junge Katzen mit dem Schwanz. Wenn sich nicht über Kopfweh plagen, solange der Wirt nur weiter borgt, sind sie vergnügt und unbesorgt. Brander, die kommen eben von der Reise, man sieht an ihrer wunderlichen Weise. Sie sind nicht eine Stunde hier. Frosch, wahrhaftig hast du recht, mein Leipzig lobe ich mir. Es ist ein klein Paris und bildet seine Leute. Siebel, für was siehst du die Fremden an? Frosch, lass mich nur gehen, bei einem vollen Glase zieh ich wie einen Kinderzahn, den Burschen leicht die Würmer aus der Nase. Sie scheinen mir aus einem edlen Haus, sie sehen stolz und unzufrieden aus. Brander, Marktschreier sind's gewiss, ich wette. Altmaier, vielleicht. Frosch, gib acht, ich schraube sie, Mephistopheles zu Faust. Den Teufel spürt das Völkchen nie, und wenn er sie beim Kragen hätte. Faust, seid nur gegrüßt, ihr Herrn. Siebel, viel Dank zum Gegengruß. Leise Mephistopheles von der Seite ansehend. Was hinkt der Kerl auf einem Fuß? Mephistopheles, ist es erlaubt, uns auch zu euch zu setzen? Statt eines guten Trunks, den man nicht haben kann, soll die Gesellschaft uns ergätzen. Altmaier, ihr scheint ein sehr verwöhnter Mann. Frosch, ihr seid wohl spät von Rippach, aufgebrochen, habt ihr mit Herrn Hans noch erst zu Nacht gespeist? Mephistopheles, heut sind wir ihnen vorbeigereist, wir haben ihnen das letzte Mal gesprochen. Von seinen Vettern musste er viel zu sagen, viel Grüße hat er uns an jeden aufgetragen. Er neigt sich gegen Frosch. Altmaier, leise, da hast du's, der versteht's. Siebel, ein pfiffiger Patron, Frosch, nun, warte nur, ich krieg ihn schon. Mephistopheles, wenn ich nicht irre, hörten wir, geübte Stimmen Chorus singen, gewiss, Gesang muss trefflich hier, von dieser Bewölbung niederklingen. Frosch, seid ihr wohl gar ein Virtuos? Mephistopheles, oh nein, die Kraft ist schwach, allein die Lust ist groß. Altmaier, gebt uns ein Lied, Mephistopheles, wenn ihr begehrt, die Menge. Siebel, nur auch ein nagelneues Stück. Mephistopheles, wir kommen erst aus Spanien zurück, dem schönen Land des Weins und der Gesänge, singt, es war einmal ein König, der hatte einen großen Floh, Frosch, horcht, ein Floh, habt ihr das wohl gefasst, ein Floh ist mir ein sauberer Gast. Mephistopheles singt, es war einmal ein König, der hat einen großen Floh, den liebt er gar nicht wenig, als wie sein eigen Sohn. Da rief er seinen Schneider, der Schneider kam heran, da misst dem jungen Kleider, dem Junker Kleider und misst ihm Hosen an. Brandauer, vergesst nur nicht, dem Schneider einzuschärfen, daß er mir aufs Genaueste misst, und daß so lieb sein Kopf ihm ist, die Hosen keine Falten werfen. Mephistopheles, in Samet und in Seide war er nun angetan, hatte Bänder auf dem Kleide, hatte auch ein Kreuz daran, und war sogleich Minister und hat einen großen Stern. Da wurden seine Geschwister bei Hof auch große Herren. Und Herren und Frauen am Hofe, die waren sehr geplagt, die Königin und die Zofe, gestochen und genagt. Und durften sie nicht knicken und weg, sie jucken nicht. Wir knicken und ersticken, doch gleich, wenn einer sticht. Chorus, jauchzend, wir knicken und ersticken, doch gleich, wenn einer sticht. Frosch, Bravo, Bravo, das war schön. Siebel, soll es jedem Floh ergehen. Brander, spitzt die Finger und packt sie fein. Altmaier, es lebe die Freiheit, es lebe der Wein. Mephistopheles, ich tränke gerne ein Glas, die Freiheit hoch zu ehren, wenn eure Weile nur ein bisschen besser wären. Stiebel, wir mögen das nicht wieder hören. Mephistopheles, ich fürchte nur, der Wirt beschweret sich, sonst gebe ich diesen werten Gästen aus unserem Keller was zum Besten. Siebel, nur immer her, ich nehm's auf mich. Frosch, schafft ihr ein gutes Glas, so sollen wir euch loben. Nur gebt nicht gar zu kleinen Proben, denn wenn ich judizieren soll, verlange ich auch das Maul recht voll. Altmaier leise, sie sind vom Reine, wie ich spüre. Mephistopheles, schafft einen Bohrer an. Brander, was soll mit dem geschehen? Ihr habt doch nicht die Fässer vor der Türe. Altmaier, da hinten hat der Wirt ein Körbchen Werkzeug stehen. Mephistopheles, nimmt den Bohrer zu Frosch. Nun sagt, was wünschet ihr zu schmecken? Frosch, wie meint ihr das? Habt ihr so mancherlei? Mephistopheles, ich stelle es einem jeden frei. Altmaier zu Frosch, aha, du fängst schon an, die Lippen abzulecken. Frosch, gut, wenn ich wehen soll, so will ich Rheinwein haben. Das Vaterland verleiht die allerbesten Gaben. Mephistopheles, indes er an dem Platz, wo Frosch sitzt, ein Loch an den Tischrand bohrt. Verschafft ein wenig Wachs, die Pfropfen gleich zu machen. Altmaier, ach, das sind Taschenspielersachen. Mephistopheles zu Brander, und ihr? Brander, ich will Champagnerwein, und recht mussieren soll er sein. Mephistopheles bohrt, eine hat indessen die Wachspropfen gemacht und verstopft. Man kann nicht stets das Fremde meiden, das Gute liegt uns oft so fern. Ein echter deutscher Mann mag keinen Franzen leiden, doch ihre Weine trinkt er gern. Siebel, in dem sich Mephistopheles seinem Platz nähert. Ich muss gestehen, den Sauern mag ich nicht. Gebt mir ein Glas von echtem Süßen. Mephistopheles bohrt, euch soll sogleich Tokaia fließen. Altmaier, Nein, Herren, seht mir ins Gesicht, ich sehe es ein, ihr habt uns nur zum Besten. Mephistopheles, ei, ei, mit solch edlen Gästen wäre es ein bisschen viel gewagt, geschwind, nur gerade herausgesagt. Mit welchem Weine kann ich dienen? Altmaier, mit jedem, nur nicht lang gefragt, nachdem die Löcher alle gebohrt und verstopft sind. Mephistopheles mit seltsamen Gebärden. Trauben trägt der Weinstock, Hörner der Ziegenbock. Der Wein ist saftig, Holz die Reben, der hölzerne Tisch kann Wein auch geben. Ein tiefer Blick in die Natur, hier ist ein Wunder, glaubet nur. Nun zieht die Pfropfen und gießt. Alle, indem sie die Pfropfen ziehen und jedem der verlangte Wein ins Glas läuft. O schöner Brunnen, der uns fließt, Mephistopheles, nur hütet euch, dass ihr mir nichts vergießt. Sie trinken wiederholt. Alle singen, uns ist ganz kannibalisch, wohl, als wie 500 Säuen. Mephistopheles, das Volk ist frei, seht an, wie wohl's ihm geht. Faust, ich hätte Lust, nun abzufahren. Mephistopheles, gibt nur erst Acht, die Bestialität wird sich gar herrlich offenbaren. Siebel, trinkt unvorsichtig, der Wein fließt auf die Erde und wird zur Flamme. Helft, Feuer, helft, die Hölle brennt, Mephistopheles, die Flamme besprechend. Sei ruhig, freundlich, Element, zu den Gesellen. Für diesmal war's nur ein Tropfen Fegefeuer. Siebel, was soll das sein? Bart, ihr bezahlt es teuer. Es scheint, dass ihr uns nicht kennt. Frosch, lass ja uns das zum zweiten Male bleiben. Altmaier, ich dächt, wir hießen ihn ganz sachte seitwärts gehen. Siebel, Was, Herr, er will sich, er will sich unterstehen und hier sein Hokuspokus treiben? Mephistopheles, still, altes Weinfass. Siebel, Besenstiel, du willst uns gar noch grob begegnen? Brander, wart nur, es sollen Schläge regnen. Altmaier, zieht einen Pfropf aus dem Tisch, es springt ihm Feuer entgegen. Ich brenne, ich brenne. Siebel, Zauberei, stoß zu, der Kerl ist vogelfrei. Sie ziehen die Messer und gehen auf Mephistopheles los. Mephistopheles mit ernsthafter Gebärde, Falschgebild und Wort, verändern Sinn und Ort, seit hier und dort. Sie stehen erstaunt und sehen einander an. Altmaier, Wo bin ich? Welches schöne Land? Frosch, Weinberge, sehe ich recht? Siebel, und Trauben gleich zur Hand. Brander, hier unter diesem grünen Laube, seht welch ein Stock, seht welche Traube. Erfasst Siebeln bei diesem, bei der Nase. Die anderen tun es wechselseitig und heben die Messer. Mephistopheles, wie oben. Irrtum, lass los der Augenband und merkt euch, wie der Teufel spaße. Er verschwindet mit Faust, die Gesellen fahren auseinander. Siebel, was gibt's? Altmaier, wie? Frosch, war das deine Nase? Brander zu Siebel, und deine hab ich in der Hand. Altmaier, es war ein Schlag, der ging durch alle Glieder. Schafft einen Stuhl, ich sinke nieder. Frosch, nein, sagt mir nur, was ist geschehen? Siebel, wo ist der Kerl, wenn ich ihn spüre? Er soll mir nicht lebendig gehen. Altmaier, ich habe ihn selbst, hinaus zur Köllertüre, auf einem Fasse reiten sehen. Es liegt mir bleischwer in den Füßen, sich nach dem Tische wenden, sich nach dem Tische wenden? Mein, sollte wohl der Wein noch fließen? Siebel, Betrug war alles, Lug und Schein. Frosch, mir deuchte doch, als tränke ich Wein. Brander, aber wie war es mit den Trauben? Altmaier, nun sag mir eins, man soll keine Wunder glauben. Hexenküche Auf einem niedrigen Herde steht ein großer Kessel über dem Feuer. In dem Dampfe, der davon in die Höhe steigt, zeigen sich verschiedene Gestalten. Eine Meerkatze sitzt bei dem Kessel und schäumt ihn und sorgt, dass er nicht überläuft. Der Meerkater mit den Jungen sitzt daneben und wärmt sich. Wände und Decken sind mit dem seltsamsten Hexenhausrat ausgeschmückt. Faust, Mephistopheles Faust, mir widersteht das tolle Zauberwesen, versprichst du mir, ich soll genesen? In diesem Wurst von Raserei verlange ich Rat von einem alten Weibe und schafft die Sudelköcherei wohl dreißig Jahre mir vom Leibe? Weh mir, wenn du nicht besserst, weißt, schon ist die Hoffnung mir verschwunden. Hat die Natur und hat ein edler Geist nicht irgendeinen Balsam ausgefunden? Mephistopheles Mein Freund, nun sprichst du wieder klug, dich zu verjüngen, gibt's auch ein natürlich Mittel. Allein es steht in einem anderen Buch und ist ein wunderlich Kapitel. Faust, ich will es wissen, Mephistopheles, gut, ein Mittel ohne Geld und Arzt und Zauberei zu haben, begib dich gleich hinaus aufs Feld, fang an zu hacken und zu graben, erhalte dich und deinen Sinn in einem ganz beschränkten Kreise, ernähre dich mit ungemischter Speise, leb mit dem Vieh als Vieh und achte es nicht für Raub, den Acker, den du erntest, selbst zu düngen. Das ist das beste Mittel, glaub, auf 80 Jahre dich zu verjüngen. Faust, das bin ich nicht gewöhnt, ich kann mich nicht bequemen, den Spaten in die Hand zu nehmen. Das enge Leben steht mir gar nicht an. Mephistopheles So muss denn doch die Hexe dran. Faust, warum denn just das alte Weib? Kannst du den Trank nicht selber brauen? Mephistopheles Das wäre ein schöner Zeitvertreib. Ich wollte indes wohl tausend Brücken bauen, nicht Kunst und Wissenschaft allein, Geduld will bei dem Werke sein. Ein stiller Geist ist jahrelang geschäftig, die Zeit nur macht die feine Gärung kräftig. Und alles, was dazu gehört, es sind gar wunderbare Sachen, der Teufel hat sie es zwar gelehrt, allein der Teufel kann es nicht machen. Die Tiere erblickend, sie, welch ein zierliches Geschlecht, das ist die Magd, das ist der Knecht. Zu den Tieren Es scheint, die Frau ist nicht zu Hause. Die Tiere Beim Schmause aus dem Haus zum Schornstein hinaus. Mephistopheles Wie lange pflegt sie wohl zu schwärmen? Die Tiere Solange wir uns die Pfoten wärmen. Mephistopheles zu Faust Wie findest du die zarten Tiere? Faust So abgeschmackt, als ich nur jemand sah. Mephistopheles Nein, ein Diskurs wie dieser da ist gerade der, den ich am liebsten führe. zu den Tieren So sagt mir doch, verfluchte Puppen, was quält ihr in dem Brei herum? Die Tiere Wir kochen breite Bettelsuppen. Mephistopheles Da habt ihr ein großes Publikum. Der Kater macht sich herbei und schmeichelt dem Mephistopheles Oh würfle nur gleich Mephistopheles Was soll das Sieb? Der Kater holt es herunter Wärst du ein Dieb wollte ich dich gleich erkennen Er läuft zur Ketzin und lässt sie durchsehen Sieh durch das Sieb erkennst du den Dieb und darfst ihn nicht nennen Mephistopheles sich dem Feuer nähernd Und dieser Topf? Kater und Ketzin Der alberne Tropf Erkennt nicht den Topf Erkennt nicht den Kessel Mephistopheles Unhöfliches Tier Der Kater Den Wedel nimm hier und setz dich in Sessel Er nötigt den Mephistopheles zu sitzen Faust welcher diese Zeit über vor einem Spiegel gestanden sich ihm bald nähert bald sich von ihm entfernt hat Was sehe ich? Welchen Himmle spielt zeigt sich in diesem Zauberspiegel O Leibe lei mir den schnellsten deiner Flügel und führe mich in ihr gefüllt Ach wenn ich nicht auf dieser Stelle bleibe wenn ich es wage nah zu gehen Kann ich sie nur als wie im Nebel sehen Das schönste Bild von einem Weibe Ist's möglich Ist das Weib so schön Muss ich an diesem hingestreckten Leibe den Inbegriff von allen Himmeln sehen So etwas findet sich auf Erden Mephistopheles Natürlich wenn ein Gott sich erst sechs Tage plagt und selbst am Ende Bravo sagt dann muss es was Gescheites werden Für diesmal sieh dich immer satt und weiß dir so ein Schätzchen auszuspüren und selig wer das gute Schicksal hat als Bräutigam sie heimzuführen Faust sieht immerfort in den Spiegel Mephistopheles sich in dem Spiegel dehnend und mit dem Wedel spielend fährt fort zu sprechen hier sitz ich wie der König auf dem Throne den Zepter halte ich hier es fehlt nur noch die Krone die Tiere welche bisher allerlei wunderliche Bewegungen durcheinander gemacht haben bringen den Mephistopheles eine Krone mit großem Geschrei O sei doch so gut mit Schweiß und mit Blut die Krone zu leimen sie gehen ungeschickt mit der Krone um und zerbrechen sie in zwei Stücke mit welchen sie herumspringen nun ist es geschehen wir reden und sehen wir hören und reimen Faust gegen den Spiegel weh mir ich werde schier verrückt Mephistopheles auf die Tiere deutend nun fängt mir an fast selbst den Kopf zu schwanken die Tiere und wenn es uns geglückt und wenn es sich und wenn es sich schickt so sind es Gedanken Faust wie oben mein Busen fängt mir an zu brennen entfernen wir uns nur geschwind Mephistopheles in obiger Stellung nun wenigstens muss man bekennen dass es aufrichtige Poeten sind der Kessel welchen die Ketzeln bisher außer Acht gelassen fängt an überzulaufen es entsteht eine große Flamme welche zum Schornstein hinaus schlägt die Hexe kommt durch die Flamme mit entsetzlichem Geschrei heruntergefahren die Hexe au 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 verdammtes Tier verfluchte Sau versäumst den Kessel versängst die Frau verfluchtes Tier Fausten Mephistopheles erblickend was ist das hier wer seid ihr hier was wollt ihr da wer schlich sich ein die Feuerpein euch ins Gebein sie fährt mit dem Schaumlöffel in den Kessel und spritzt Flammen nach Faust Mephistopheles und den Tieren die Tiere winseln Mephistopheles welcher den Wedel den er in der Hand hält umkehrt und unter die Gläser und Töpfe schlägt N2 N2 da liegt der Brei da liegt das Glas es ist nur Spaß der Takt du aß zu deiner Melodei in dem die Hexe voll Grimm und entsetzend zurücktritt erkennst du mich Gerippe Scheusal du erkennst du deinen Herrn und Meister was hält mich ab so schlage ich zu zerschmettre dich und deine Katzengeister hast du vom roten Warms nicht mehr Respekt kannst du die Hahnenfeder nicht erkennen habe ich dies angesichts versteckt soll ich mich etwa selber nennen die Hexe O Herr verzeiht den rohen Gruß sehe ich doch keinen Pferdefuß wo sind denn eure beiden Raben für diesmal kommst du so davon denn freilich ist es eine Weile schon dass wir uns nicht gesehen haben auch die Kultur die alle Welt belegt hat auf den Teufel sich erstreckt das nordische Phantom ist nun nicht mehr zu schauen wo siehst du Hörner Schweif und Klauen und was den Fuß betrifft den ich nicht missen kann der würde mir bei Leuten Schaden darum bediene ich mich wie mancher junge Mann seit vielen Jahren falscher Waden die Hexe tanzend Sinn und Verstand verliere ich schier sehe ich den junger Satan wieder hier Vistopheles den Namen Weib verbitte ich mir die Hexe warum was hat er euch getan Vistopheles er ist schon lang ins Fabelbuch geschrieben allein die Menschen sind nichts besser daran den Bösen sind sie los die Bösen sind geblieben du nennst mich Herr Baron so ist die Sache gut ich bin ein Kavalier wie andere Kavaliere du zweifelst nicht an meinem edlen Blut sieh her das ist das Wappen das ich führe er macht eine unanständige Gebärde die Hexe lacht unmäßig haha das ist in eurer Art ihr seid ein Schelm wie ihr nur immer wart Mephistopheles zu Faust mein Freund das lerne wohl verstehen dies ist die Art mit Hexen umzugehen die Hexe nun sagt ihr Herren was ihr schafft Mephistopheles ein gutes Glas von dem bekannten Saft doch muss ich euch ums Älteste bitten die Jahre doppeln seine Kraft die Hexe gar gern hier habe ich eine Flasche aus der ich selbst zuweilen nasche die auch nicht mehr im Minsten stinkt ich will euch gerne ein Gläschen geben leise doch wenn es dieser Mann unvorbereitet trinkt so kann er wisst ihr wohl nicht eine Stunde leben Mephistopheles es ist ein guter Freund dem es gedeihen soll ich gönne ihm gern das Beste deiner Küche zieh deinen Kreis sprich deine Sprüche und gib ihm eine Tasse voll die Hexe mit seltsamen Gebärden zieht einen Kreis und stellt wunderbare Sachen hinein indessen fangen die Gläser an zu klingen die Kessel zu tönen und machen Musik zuletzt bringt sie ein großes Buch stellt die Meerkatzen in den Kreis die ihr zum Pult dienen und die Fackel halten müssen sie winkt Fausten zu ihr zu treten Faust zu Mephistopheles nein sage mir was soll das werden das tolle Zeug die rasenden Gebärden der abgeschmackteste Betrug sind mir bekannt verhasst genug Mephistopheles Eipossen das ist nur zum Lachen sei nur nicht ein so strenger Mann sie muss als Arzt ein Hokuspokus machen damit der Saft dir wohl gedeihen kann er nötigt Fausten in den Kreis zu treten die Hexe mit großer Emphase fängt an aus dem Buche zu deklamieren du musst verstehen aus eins macht zehn und zwei lass gehen und drei macht gleich so bist du reich verlier die vier aus fünf und sechs so sagt die Hexe mach sieben und acht so ist's vollbracht und neun ist eins und zehn ist keins das ist das Hexen einmal eins Faust mich düngt die Alte spricht im Fieber Mephistopheles das ist noch lange nicht vorüber ich kenn das wohl so klingt das ganze Buch ich habe manche Zeit damit verloren denn ein vollkommener Widerspruch bleibt gleich geheimnisvoll für Kluge wie für Toren mein Freund die Kunst ist alt und neu es war die Art zu allen Zeiten durch drei und eins und eins und drei Irrtum statt Wahrheit zu verbreiten so schwätzt und lehrt man ungestört wer will sich mit den Nahen befassen gewöhnlich glaubt der Mensch wenn er nur Worte hört es müsse sich dabei doch auch was denken lassen die Hexe fährt fort die hohe Kraft der Wissenschaft der ganzen Welt verborgen und wer nicht denkt dem wird sie geschenkt er hat sie ohne Sorgen Faust was sagt sie uns für Unsinn vor es wird mir gleich der Kopf zerbrechen mich düngt ich höre ein ganzes Chor von hunderttausend Narren sprechen Mephistopheles genug genug o treffliche Sibylle gib deinen Trank herbei und Fülle die Schale rasch bis an den Rand hinan denn meinem Freund wird dieser Trunk nicht schaden er ist ein Mann von vielen Gnaden geraden der manchen guten Schluck getan die Hexe mit vielen Zeremonien schenkt den Trank in eine Schale wie sie Faust an den Mund bringt entsteht eine leichte Flamme nur frisch hinunter immer zu es wird dir gleich das Herz erfreuen bist mit dem Teufel du und du und willst dich vor der Flamme scheuen die Hexe löst den Kreis Faust tritt heraus nun frisch hinaus du darfst nicht ruhen die Hexe möge euch das Schlückchen wohl behaken Mephistopheles zur Hexe und kann ich dir was zu gefallen tun so darfst du mirs nur auf Walpurgis sagen die Hexe hier ist ein Lied wenn ihr es zuweilen singt so werdet ihr besondere Wirkung spüren Mephistopheles zu Faust komm nur geschwind und lass dich führen du musst notwendig transpirieren damit die Kraft durch In- und Äußeres dringt den edlen Musikgang lehr ich hernach dich schätzen und bald empfindest du mit innigem Ergetzen wie sich Cupido regt und hin und wieder springt Faust lass mich nur schnell noch in den Spiegel schauen das Frauenbild war gar zu schön Mephistopheles nein nein du sollst das Muster aller Frauen nun bald leibhaftig vor dir sehen leise du siehst mit diesem Trank im Leibe bald Helenen in jedem Weibe Straße Faust Margarete vorübergehend Faust mein schönes Fräulein darf ich wagen meinen Arm und Geleit ihr anzutragen Margarete bin weder Fräulein weder schön kann ungeleitet nach Hause gehen sie macht sich los und ab Faust beim Himmel dieses Kind ist schön so etwas hab ich nie gesehen sie ist so sitt und tugendreich und etwas schnippisch doch zugleich der Liebe rot der Wange Licht die Tage der Welt vergesse ich's nicht wie sie die Augen niederschlägt hat tief sich in mein Herz geprägt wie sie kurz angebunden war das ist nun zum Entzücken gar Mephistopheles tritt auf Faust hör du musst mir die Dirne schaffen Mephistopheles nun welche Faust sie ging just vorbei Mephistopheles da die sie kam von ihrem Pfaffen der sprach sie aller Sünden frei ich schlich mich hart am Stuhl vorbei es ist ein gar unschuldig Ding das eben für nichts zur Beichte ging über die hab ich keine Gewalt Faust ist über vierzehn Jahr doch alt Mephistopheles du sprichst ja wie Hans Liederlich der begehrt jede liebe Blumen für sich und dünkelt ihm es wär kein Ehr und Gunst die nicht zu pflücken wär geht aber doch nicht immer an Faust mein Herr Magister Lobe sahen lass er mich mit dem Gesetz in Frieden und das sag ich ihm kurz und gut wenn nicht das süße junge Blut heut Nacht in meinen Armen geruht so sind wir um Mitternacht geschieden Mephistopheles bedenkt was gehen und stehen mag ich brauche wenigstens vierzehn Tag nur die Gelegenheit auszuspüren Faust hätte ich nur sieben Stunden Ruh brauchte den Teufel nicht dazu so ein Geschöpfchen zu verführen Mephistopheles ihr sprecht schon fast wie ein Franzos doch bitte ich lasst euch nicht verdrießen was hilft's nur gerade zu genießen die Freude ist lange nicht so groß als wenn ihr erst herauf herum durch allerlei Brimborium das Püppchen geknetet und zugericht wie es lehret manche welche Geschichte welche Geschichte Faust hab Appetit auch ohne das Mephistopheles jetzt ohne Schimpf und ohne Spaß ich sag euch mit dem schönen Kind geht's ein für alle Mal nicht geschwind mit Sturm ist da nichts einzunehmen wir müssen uns zu List bequemen Faust schaff mir etwas vom Engelsschatz führ mich an ihren Ruheplatz schaff mir ein Halstuch von ihrer Brust ein Strumpfband meiner Liebeslust Mephistopheles damit ihr seht dass ich eure Pein will förderlich und dienstlich sein wollen wir keinen Augenblick verlieren will euch noch heute in ihr Zimmer führen Faust und soll sie es sehen sie haben Mephistopheles nein sie wird bei einer Nachbarin sein indessen könnt ihr ganz allein an alle Hoffnung künftiger Freuden in ihrem Dunstkreis statt euch weiden satt euch weiden Faust können wir hin Mephistopheles es ist noch zu früh Faust sorg du mir für ein Geschenk für sie Mephistopheles gleich schenken das ist brav da wird er reüssieren ich kenne manchen schönen Platz und manchen alten vergrabenen Schatz ich muss ein bisschen revidieren geht ab Abend ein kleines reinliches Zimmer Margarete ihre Zöpfe flechtend und aufbindend Margarete ich geb was drum wenn ich nur wüsst wer heute der Herr gewesen ist er sah gewiss recht wacker aus und ist aus einem edlen Haus das kommt das konnte ich ihm an der Stirne lesen er wär auch sonst nicht so keck gewesen ab Mephistopheles Faust Mephistopheles herein ganz leise nur herein Faust nach einigem stillschweigen ich bitte dich lass mich allein Mephistopheles herumspürend nicht jedes Mädchen hält so rein ab Faust ringsaufschauend willkommen süßer Dämmerschein der du dies Heiligtum durchwebst ergreif mein Herz du süße Liebespein die du vom Tau der Hoffnung schmachtend lebst wie atmet ringsgefühl der Stille der Ordnung der Zufriedenheit in dieser Armut welche Fülle in diesem Kerker welche Seligkeit er wirft sich auf den Leder Sessel am Bette und nimm mich auf der du die Vorwelt schon bei Freude und Schmerz im offenen Arm empfangen wie oft ach hat an diesem Väterthron schon eine Schar von Kindern rings gehangen vielleicht hat dankbar für den Heiligen Christ mein Liebchen hier mit vollen Kinderwangen dem Ahnherrn fromm die welke Hand geküsst ich fühle o Mädchen deinen Geist der Füll und Ordnung um mich säuseln der mütterlich dich täglich unterweist den Teppich auf den Tisch dich reinlich breiten heißt sogar den Sand zu deinen Füßen kräuseln o liebe Hand so göttergleich die Hütte wird durch dich ein Himmelreich und hier erhebt den Bettvorhang auf was fasst mich für ein Wonnegraus hier möchte ich volle Stunden säumen Natur hier bildest in leichten Träumen den eingeborenen Engel aus hier lag das Kind mit warmen Leben den zarten Busen angefüllt und hier mit heilig reinem Weben entwirkte sich das Götterbild und du was hat dich hergeführt wie innig fühle ich mich gerührt was willst du hier was wird das Herz dir schwer am seliger Faust ich kenn dich nicht mehr umgib mich umgib mich hier ein Zauberduft mich drangst so gerade zu genießen und fühle mich in Liebestraum zerfließen sind wir ein Spiel von jedem Druck der Luft und trete sie den Augenblick herein wie würdest du für deinen Frevel büßen der große Hans ach wie so klein leg hingeschmolzen ihr zu Füßen Mephistopheles kommt geschwind ich sehe sie unten kommen Faust fort fort ich kehre nimmer mehr Mephistopheles hier ist ein Kästchen leidlich schwer ich hab's woanders hergenommen stell's hier nur immer in den Schrein ich schwör euch ihr vergehen die Sinnen ich tat euch Sächelchen hinein um eine andere zu gewinnen zwar Kind ist Kind und Spiel ist Spiel Faust ich weiß nicht soll ich Mephistopheles fragt ihr viel meint ihr vielleicht den Schatz zu wahren dann rate ich eurer Lüsternheit die liebe schöne Tageszeit und mir die weitere Mühe zu sparen ich hoffe nicht dass ihr geizig seid ich kratze den Kopf reib an den Händen er stellt das Kästchen in den Schrein und drückt das Schloss wieder zu nur fort geschwind um euch das süße junge Kind nach Herzenswunsch und Will zu wenden und ihr seht drein als solltet ihr in den Hörsaal hinein als stünden Graulab leibhaftig vor euch da Physik und Metaphysiker nur fort ab Margarete mit einer Lampe Margarete es ist so schwül so dumpfig hier sie macht das Fenster auf und ist doch ebenso warm nicht draus es wird mir so ich weiß nicht wie ich wollte die Mütter kämen nach Haus mir läuft ein Schauer über den ganzen Leib bin doch ein Töricht furchtsam Weib sie fängt an zu singen indem sie sich auszieht es war ein König in Thule gar treu bis an das Grab dem sterbend seine Bule einen goldenen Becher gab es ging ihm nichts darüber er lehrte ihn jeden Schmaus die Augen gingen ihm über so oft er trank daraus und als er kam zu sterben zählt er seine Städt im Reich gönnt alles seinem Erben den Bechern nicht zugleich er saß beim Königsmale die Ritter um ihn her auf hohem Vätersaale dort auf dem Schloss am Meer dort stand der alte Zecher trank letzte Lebensglut und warf den heiligen Becher hinunter in die Flut er sah ihn stürzen trinken und sinken tief ins Meer die Augen täten ihm sinken trank nie einen Tropfen mehr sie eröffnet den Schrein ihre Kleider einzuräumen und erblickt das Schmuckkästchen wie kommt das schöne Kästchen hier herein ich schloss doch ganz gewiss den Schrein es ist doch wunderbar was mag wohl drinne sein vielleicht brach's jemand als ein Pfad fand und meine Mutter lieh darauf da hängt ein Schüsselchen am Band ich denke wohl ich mach es auf was ist das Gott im Himmel schau sowas hab ich meinen Tage nicht gesehen ein Schmuck mit dem könnte eine Edelfrau am höchsten Feiertage gehen wie sollte mir die Kette stehen wem mag die Herrlichkeit gehören sie putzt sich damit auf und tritt vor den Spiegel wenn nur die Ohrring meine wären man sieht doch gleich ganz anders drein was hilft euch Schönheit junges Blut das ist wohl alles schön und gut allein man lässt's auch alles sein man lobt euch halb mit Erbarmen nach Gold drängt am Golde hängt doch alles ach wir Armen Spaziergang Faust in Gedanken auf und abgehend zu ihm Mephistopheles Mephistopheles bei aller verschmähten Liebe beim höllischen Elemente ihr wollt ich wüsste was ärgers dass ich's fluchen könnte Faust was hast was kneibt dich denn so sehr so kein Gesicht sah ich in meinem Leben Mephistopheles ich möchte mich gleich dem Teufel übergeben wenn ich nur selbst kein Teufel wäre Faust hat sich dir was im Kopf verschoben dich kleidet's wie ein Rasender zu toben Mephistopheles denk nur den Schmuck für Gretchen angeschafft den hat ein Pfaff hinweggerafft die Mutter kriegt das Ding zu schauen gleich fängt's ihr heimlich an zu grauen die Frau hat gar einen feinen Geruch schnuffelt immer im Gebetbuch und riecht's einem jeden Möbel an ob das Ding heilig ist oder profan und an dem Schmuck da spürt sie's klar dass dabei nicht viel Segen war mein Kind rief sie ungerechtes Gut befängt die Seele zerrt auf das Blut wollen's der Mutter Gottes Wein wird nur mit Himmels Manner erfreuen Margretlein zog ein schiefes Maul ist halt dachte sie ein geschenkter Gaul und wahrlich gottlos ist nicht der der ihn so fein gebracht hierher die Mutter ließ einen Pfaffen kommen der hatte kaum den Spaß vernommen ließ sich den Anblick wohl behagen er sprach so ist man recht gesinnt wer überwindet der gewinnt die Kirche hat einen guten Magen hat ganze Länder aufgefressen und hat noch nie sich übergegessen übergessen die Kirche allein meine lieben Frauen kann ungerechtes Gut verdauen Faust das ist ein allgemeiner Brauch ein Jud und König kann es auch Mephistopheles strich drauf eine Spange Kett und Ring als wären's eben Pfifferling dank nicht weniger und nicht mehr als ob's ein Korb voll Nüsse wär versprach ihnen allen himmlischen Lohn und sie waren sehr erbaut davon Faust und Gretchen Mephistopheles sitzt nun unruhvoll weiß weder was sie will noch soll denkt ans Geschmeide Tag und Nacht noch mehr an den der's ihr gebracht Faust des Liebchens Kummer tut mir leid schaff du ihr gleich ein Neugeschmeid am ersten war ja nicht so viel Mephistopheles oh ja dem Herrn ist alles Kinderspiel Faust und mach und richt's nach meinem Sinn häng dich an ihre Nachbarin sei Teufel doch nur nicht wie Brei und schaff einen neuen Schmuck herbei Mephistopheles ja gnädiger Herr von Herzen gerne Faust ab so ein verliebter Torf verpufft euch Sonne, Mond und alle Sterne zum Zeitvertreib dem Liebchen in die Luft ab der Nachbarin Haus Marte allein Marte Gott verzeih's meinem lieben Mann er hat an mir nicht wohlgetan geht da strax in die Welt hinein und lässt mich auf dem Stroh allein tät ihn doch wahrlich nicht betrüben tät ihn weiß Gott recht herzlich lieben sie weint vielleicht ist er gar tot oh Pein hätte ich nur einen Totenschein Margarete kommt Margarete Frau Marte Marte Gretelchen was soll's Margarete fast sinken mir die Knie nieder da find ich so ein Kästchen wieder in meinem Schrein von Ebenholz und Sachen herrlich ganz und gar weit reicher als das erste war Marte das muss sie nicht der Mutter sagen Tät's wieder gleich zur Beichte tragen Margarete ach seh sie nur ach schau sie nur Marte putz sie auf oh du glückselige Natur Kreatur Margarete darf mich leider nicht auf der Gassen noch in der Küche mitsehen lassen Marte komm du nur oft zu mir herüber und leg den Schmuck hier heimlich an spazier ein Stündchen lang dem Spiegelglas vorüber wir haben unsere Freude dran und dann gibt's einen Anlass gibt's ein Fest wo man's so nach und nach den Leuten sehen lässt ein Kettchen erst die Perle dann ins Ohr die Mutter sieht's wohl nicht man macht ihr auch was vor Margarete wer konnte nur die beiden Kästchen bringen es geht nicht zu mit rechten Dingen es klopft ach Gott mag das meine Mutter sein Marte durchs Vorhänge guckend es ist ein fremder Herr herein Mephistopheles tritt auf Mephistopheles bin so frei grad herein zu treten muss bei den Frauen verzeihen erbeten tritt er erbittig erbittig vor Margareten zurück wollte nach Frau Marte Schwertlein fragen Marte ich bin's was hat der Herr zu sagen Mephistopheles leise zu ihr ich kenne sie jetzt mir ist das genug sie hat da gar vornehmen Besuch verzeiht die Freiheit die ich genommen will Nachmittage wiederkommen Marte laut denk Kind um alles in der Welt der Herr dich für ein Fräulein hält Margarete ich bin ein armes junges Blut ach Gott der Herr ist gar zu gut Schmuck und Geschmeide sind nicht mein Mephistopheles ach es ist nicht der Schmuck allein sie hat ein Wesen einen Blick so scharf wie freut mich's dass ich bleiben darf Marte was bringt er denn verlange sehr Mephistopheles ich wollt ich hätt eine frohere mehr ich hoffe sie lässt mich's drum nicht büßen ihr Mann ist tot und lässt sie grüßen Marte ist tot das treue Herz oh weh mein Mann ist tot ach ich vergeh Margarete ach liebe Frau verzweifelt nicht Mephistopheles so hört die traurige Geschichte Margarete ich möchte drum meinen Tag nicht lieben würde mich Verlust zu Tode trüben Mephistopheles Freude muss Leid Leid muss Freude haben Marte erzählt mir seines Lebens Schluss Mephistopheles er liegt in Padua begraben beim heiligen Antonius an einer wohlgeweihten Stätte zum ewig kühlen Ruhebette Marte habt ihr sonst nichts an mich zu bringen Mephistopheles ja eine Bitte groß und schwer lass sie doch ja für ihn 300 Messen singen im übrigen sind meine Taschen leer Marte was nicht ein Schaustück kein Geschmeid was jeder Handwerksbursch im Grund des Säckels spart zum Angedenken aufbewahrt und lieber hungert lieber bettelt Mephistopheles Madame es tut mir herzlich leid allein er hat sein Geld wahrhaftig nicht verzettelt auch er bereute seine Fehler sehr ja und bejammerte sein Unglück noch viel mehr Margarete ach dass die Menschen so unglücklich sind gewiss ich will für ihn manch Requiem noch beten Mephistopheles ihr wäret wert gleich in die Ehe zu treten ihr seid ein liebeswürdig Kind Margarete ach nein das geht doch jetzt noch nicht an Mephistopheles ist nicht ein Mann sei es derweil ein Galan es ist eine der größten Himmelsgaben so ein Liebding im Arm zu haben Margarete das ist des Landes nicht der Brauch Mephistopheles Brauch oder nicht es gibt sie auch Marte erzählt mir doch Mephistopheles ich stand an seinem Sterbebette es war was besser als von Mist von halb gefaultem Stroh allein er starb als Christ und fand dass er weit mehr noch auf der Zeche hätte wie rief er muss ich mich von den von Grund aus hassen so mein Gewerb mein Weib so zu verlassen ach die Erinnerung tötet mich vergib sie mir nur noch in diesem Leben Marte weinend der gute Mann ich hab ihm längst vergeben Mephistopheles allein weiß Gott sie war mehr schuld als ich Marte das lügt er was am Rand des Grabs zu lügen Mephistopheles er fabelte gewiss in letzten Zügen wenn ich nur halb ein Kenner bin ich hatte sprach er nicht zum Zeitvertreib zu gaffen erst Kinder und dann Brot für sie zu schaffen und Brot im allerweitesten Sinn und konnte nicht einmal mein Teil in Frieden essen Marte hat er so aller Treu so allerlieb vergessen der Plackerei bei Tag und Nacht Mephistopheles nicht doch er hat euch herzlich daran gedacht er sprach als ich nun weg von Malta ging da betet ich für Frau und Kinder brünstig uns war dann auch der Himmel günstig dass unser Schiff ein türkisch Fahrzeug fing das einen Schatz des großen Sultans führte da ward der Tapferkeit ihr Lohn und ich empfing denn auch wie sich gebührte mein wohlgemessenes Teil davon Marte ei wie ei wo hat er es vielleicht vergraben Mephistopheles wer weiß wo nun es die vier Winde haben ein schönes Fräulein nahm sich seine an als er in Napel fremd umher spazierte sie hat an ihm viel Liebs und Treues getan dass er es bis an sein selig Ende spürte Marte der Schelm der Dieb an seinen Kindern auch alles Elend alle Not konnte nicht sein schändlich Leben hindern Mephistopheles ja seht dafür ist er nun tot wer ich nun jetzt an eurem Platze betrauert ich ihn ein Züchtigjahr visierte dann unterweil nach einem neuen Schatze Marte ach Gott wie doch mein erster war finde ich nicht leicht auf dieser Welt den anderen es konnte kaum ein herziger Nährchen sein er liebte nur dass allzu viele wandern und fremde Weiber und fremden Wein und das verfluchte Würfelspiel Mephistopheles nun nun so konnte es gehen und stehen wenn er euch ungefähr so viel von seiner Seite nachgesehen ich schwöre euch zu mit dem Bedingen wechselt ich selbst mit euch den Ring Marte oh es beliebt dem Herrn zu scherzen Mephistopheles für sich nun mache ich mich bei Zeiten fort die hielte wohl den Teufel selbst beim Wort zu Gretchen wie steht es denn mit ihrem Herzen Margarete was meint der Herr damit Mephistopheles für sich du Guts und schuldiges Kind laut lebt wohl ihr Frauen Margarete lebt wohl Marte oh sagt mir doch geschwind ich möchte gern ein Zeugnis haben wo wie und wann mein Schatz gestorben und begraben ich bin von je der Ordnung Freund gewesen möchte ihn auch tot im Wochenblättchen lesen Mephistopheles ja gut Frau durch zweier Zeugen Mund wird allerwegs die Wahrheit kund habe noch gar einen feinen Gesellen den will ich euch vor den Richter stellen ich bring ihn her Marte oh tut das Mephistopheles und hier die Jungfrau ist auch da ein braber Knab ist viel gereist Fräuleins aller Höflichkeit erweist Margarete müsste vor dem Herren Schamrot werden Mephistopheles vor keinem Könige der Erden Marte da hinterm Haus in meinem Garten wollen wir der Herrn heut Abend warten Straße Faust Mephistopheles Faust wie ist's will's fördern will's bald gehen Mephistopheles ah bravo find ich euch ein Feuer in kurzer Zeit ist Gretchen euer heut Abend sollte sie bei Nachbarmarten sehen das ist ein Weib wie auserlesen zum Kuppler und Zigeunerwesen Faust zu Recht Mephistopheles doch wird auch was von uns begehrt Faust ein Dienst ist wohl des Anderen wert Mephistopheles wir legen nur ein gültig Zeugnis nieder dass ihres Eheherrn ausgeregte Glieder in Padua an heiliger Städte ruhen Faust sehr klug wir werden erst die Reise machen müssen Mephistopheles sankte Simplicitas darum ist nichts zu tun bezeugt nur ohne viel zu wissen Faust wenn er nichts Bessers hat so ist der Plan zerrissen Mephistopheles o heiliger Mann da wärt ihr es nun es ist ist es das erste Mal in eurem Leben dass ihr falsch Zeugnis abgelegt habt ihr von Gott der Welt und was sich drin bewegt vom Menschen was sich ihm in Kopf und Herzen regt Definition nicht mit großer Kraft gegeben mit frecher Stirne kühner Brust und wollt ihr Recht ins Innere gehen habt ihr davon ihr müsst es gerade gestehen so viel als von Herrn Schwertleins Tod gewusst Faust du bist und bleibst ein Lügner ein Sophiste Mephistopheles ja wenn man es nicht ein bisschen tiefer wüsste denn morgen wirst du in allen Ehren das arme Gretchen nicht betören und alle Seelenlieb ihr schwören Faust und zwar von Herzen Mephistopheles gut und schön dann wird von ewiger Treu und Liebe von einzig überall mächtigem Triebe wird das auch so von Herzen gehen Faust lass das es wird wenn ich empfinde für das Gefühl für das Gewühl nach Namen suche kein Finde dann durch die Welt mit allen Sinnen schweife nach allen höchsten Worten greife und diese Glut von der ich brenne unendlich ewig ewig nenne ist das ein teuflisch Lügenspiel Mephistopheles ich hab doch recht Faust hör merk dir dies ich bitte dich und schone meine Lunge wer recht behalten will und hat nur eine Zunge behält's gewiss und komm ich hab des Schwätzchens ich hab des Schwätzchens Überdruss denn du hast recht vorzüglich weil ich muss Garten Margarete an Faustens Arm Marte mit Mephistopheles auf und ab spazierend Margarete ich fühl es wohl dass mich der Herr nur schont herab sich lässt mich zu beschämen ein Reisender ist so gewohnt aus Gütigkeit für lieb zu nehmen ich weiß so gut dass euch erfahrenen Mann mein Armgespräch nicht unterhalten kann Faust ein Blick von dir ein Wort mehr unterhält als alle Weisheit dieser Welt er küsst ihre Hand Margarete inkommodiert euch nicht wie könnt ihr sie nur küssen sie ist so garstig ist so rau was hab ich nicht schon alles schaffen müssen die Mutter ist gar zu genau gehen vorüber Marte und ihr mein Herr ihr reist so immer fort Mephistopheles ach das Gewerb und Pflicht uns da zu treiben mit wie viel Schmerz verlässt man manchen Ort und darf doch nun einmal bleiben Marte in raschen Jahren geht's wohl an so um und um frei durch die Welt zu streifen doch kömmt die böse Zeit heran und sich als Hagestolz allein zum Grab zu schleifen das hat noch keinem wohl getan Mephistopheles mit Grausen sehe ich das von Weiten Marte drum werter Herr beratet euch in Zeiten gehen vorüber Margarete ja aus den Augen aus dem Sinn die Höflichkeit ist euch geläufig ich werde Zeit genug an euch zu denken haben Faust ihr seid wohl viel allein Margarete ja unsere Wirtschaft ist nur klein und doch will sie versehen sein wir haben keine Markt muss kochen fegen stricken und nähen und laufen früh und spart und meine Mutter ist in allen Stücken so akkurat nicht dass sie just nicht dass sie just so sehr sich einzuschränken hat wir könnten uns weit eher als andere regen mein Vater hinterließ ein hübsches Vermögen ein Häuschen und ein Gärtchen vor der Stadt doch hab ich jetzt so ziemlich stille Tage mein Bruder ist Soldat mein Schwesterchen tot ich hatte mit dem Kind wo meine liebe Not doch übernehme ich gern noch einmal alle Plage so lieb war mir das Kind Faust ein Engel wenn dir es glich Margarete ich zog es auf und herzlich liebt es mich es war nach meines Vaters Tod geboren die Mutter gaben wir verloren so elend wie sie damals lag und sie erholte sich sehr langsam nach und nach da konnte sie nun nicht dran denken das arme Würmchen selbst zu tränken und so erzog ich's ganz allein mit Milch und Wasser so war's mein auf meinem Arm in meinem Schoß war's freundlich zappelte ward groß Faust du hast gewiss das reinste Glück empfunden Margarete doch auch gewiss gar manche schwere Stunden des kleinen Wiege stand zu Nacht an meinem Bett es durfte kaum sich regen war ich erwacht bald musst ich's tränken bald es zu mir legen bald wenn's nicht schwieg vom Bette aufstehen und tänzelnd in der Kammer auf und nieder gehen und früh am Tage schon am Waschtrog stehen dann auf dem Markt und an dem Herde sorgen und immer fort wie heut so morgen da geht's mein Herr nicht immer mutig zu doch schmeckt dafür das Essen schmeckt die Ruhe gehen vorüber Marte die armen Weiber sind doch übel dran ein Hagestolz ist schwer dich zu bekehren Mephistopheles es käme nur auf euresgleichen an mich eines bessern zu belehren Marte sagt grad mein Herr habt ihr noch nichts gefunden hat sich das Herz nicht irgendwo gebunden Mephistopheles das Sprichwort sagt ein eigener Herd ein braves Weib sind Gold und Perlen wert Marte ich meine ob ihr niemals Lust bekommen Mephistopheles man hat mich überall recht höflich aufgenommen Marte ich wollte sagen war's nie ernst in eurem Herzen Mephistopheles mit Frauen soll man sich nie unterstehen zu scherzen Marte ach ihr versteht mich nicht Mephistopheles das tut mir herzlich leid doch ich verstehe dass ihr sehr gütig seid gehen vorüber Faust du kanntest mich o kleiner Engel wieder gleich als ich in den Garten kamen Margarete saht ihr es nicht ich schlug die Augen nieder Faust und du verzeihst die Freiheit die ich nahm was ich die Frechheit unterfangen als du jüngst aus dem Dom gegangen Margarete ich war bestürzt mir war das nie geschehen es konnte niemand von mir übelst sagen ach dachte ich hat er in deinem Betragen was Freches Unanständiges gesehen es schien ihn zugleich es schien ihn gleich ich nur anzuwandeln mit dieser Dirne gerade hin zu handeln gestehe ich's doch ich wusste nicht was sich zu eurem Vorteil hier zu regen gleich begonnte allein gewiss ich war recht bös auf mich dass ich auf euch nicht böser werden konnte Faust süß Liebchen Margarete lasst einmal sie pflückt eine Sternblume und zupft die Blätter ab eins nach dem anderen Faust was soll das ein Strauß Margarete nein es soll nur ein Spiel Faust wie Margarete geht ihr lacht mich aus sie rupft und murmelt Faust was murmelst du Margarete halblaut er liebt mich liebt mich nicht Faust du heul des Himmels an Gesicht Margarete fährt fort lieb mich nicht lieb mich nicht das letzte Blatt ausrupfend mit heul der Freude er liebt mich Faust ja mein Kind lass dieses Blumenwort Dir Götterausspruch sein er liebt dich verstehst du was das heißt er liebt dich er fasst ihre beiden Hände Margarete mich überläuft's Faust oh schaudre nicht lass diesen Blick lass diesen Händedruck dir sagen was unaussprechlich ist sich hinzugeben ganz und eine Wonne zu fühlen die ewig sein muss ewig ihr Ende würde Verzweiflung sein nein kein Ende kein Ende Margarete drückt ihm die Hände macht sich los und läuft weg er steht einen Augenblick in Gedanken dann folgt er ihr Marte kommend die Nacht bricht an Mephistopheles ja und wir wollen fort Marte ich bete euch länger hier zu bleiben allein es ist ein gar zu böser Ort es ist als hätte niemand nichts zu treiben und nichts zu schaffen als auf des Nachbarn Schritt und Tritt zu gaffen und man kommt ins Gerät wie man sich immer stellt und unser Pärchen Mephistopheles ist den Gang dort aufgeflogen mutwillige Sommervögel Marte erscheint ihr gewogen Mephistopheles und sie ihm auch das ist der Lauf der Welt ein Gartenhäuschen Margarete springt herein steckt sich hinter die Tür hält die Fingerspitze an die Lippen und guckt durch die Ritze Margarete er kommt Faust kommt Faust ach Schelm so nägst du mich treff ich dich er küsst sie Margarete ihn fassend und den Kuss zurückgebend bester Mann von Herzen lieb ich dich Mephistopheles klopft an Faust stampfend wer da Mephistopheles gut Freund Faust ein Tier Mephistopheles es ist wohl Zeit zu scheiden Marte kommt Marte ja es ist spät mein Herr Faust darf ich euch nicht geleiten Margarete die Mutter würde mich leb wohl Faust muss ich denn gehen leb wohl Marte ade Margarete auf bald dich wiedersehen Faust Mephistopheles ab Margarete du lieber Gott was so ein Mann nicht alles alles denken kann beschämt nur steh ich vor ihm da und sag zu allen Sachen ja bin doch ein arm unwissend Kind begreife nicht was er an mir findet ab Wald und Höhle Faust allein Faust erhabner Geist du gabst mir gabst mir alles warum ich bat du hast mir nichts umsonst dein Angesicht im Feuer zugewendet gabst mir die herrliche Natur zum Königreich Kraft sie zu fühlen zu genießen nicht kaltstaunendem Besuch erlaubt ist erlaubst du nur vergönnest mir in ihre tiefe Brust wie in den Busen eines Freundes zu schauen du führst die Reihe der Lebendigen vor mir vorbei und lehrst mich meine Brüder im stillen Busch in Luft und Wasser kennen und wenn der Sturm im Walde braust und knarrt die Riesenfichte stürzend Nachbaräste und Nachbarstämme quetschend niederstreift und ihrem Fall dumpf hohl der Hügel donnert dann führst du mich zu sichern Höhle zeigst mich dann mir selbst und meiner eigenen Brust geheime tiefe Wunder öffnen sich und steigst vor meinem Blick der reine Mond besänftigend herüber schwebend mir von Felsenwänden aus dem feuchten Busch der Vorwelt silberne Gestalten auf und lindern der Betrachtung strenge Lust oh dass dem Menschen nichts vollkommenes wird empfind ich nun du gabst zu dieser Wonne die mich den Göttern nah und näher bringt mir den Gefährten den ich schon nicht mehr entbehren kann wenn er gleich kalt und frech mich vor mir selbst erniedrigt und zu nichts mit einem Worthauch deine Gaben wandelt er facht in meiner Brust ein wildes Feuer nach jedem schönen Bild geschäftig an so taumel ich von Begierde zu Genuss und im Genuss verschmacht ich nach Begierde Mephistopheles trifft auf tritt auf Mephistopheles habt ihr nun bald das Leben genug geführt wie kann's euch in die Länge freuen es ist wohl gut dass man's einmal probiert dann aber wieder zu was Neuen Faust ich wollt du hättest mehr zu tun als mich am guten Tag zu plagen Mephistopheles nun nun ich lass dich gerne ruhen du darfst mir's nicht im Ernste sagen an dir Gesellen unhold barsch und toll ist wahrlich wenig zu verlieren den ganzen Tag hat man die Hände voll was ihm gefällt und was man lassen soll kann man dem Herrn nie an der Nase spüren Faust das ist so just der rechte Ton er will noch Dank dass er mich inuiert Mephistopheles wie hättest du armer Erdensohn dein Leben ohne mich geführt vom Krebsgrabs der Imagination hab ich dich doch auf Zeiten lang kuriert und wär ich nicht so wärst du schon von diesem Erdball abspaziert was hast du da in Höhlen Felsenritzen dich wie ein Schuhuh zu versetzen was schlurfst aus dumpfem Moos und triefendem Gestein wie eine Kröte Nahrung ein ein schöner süßer Zeitvertreib dir steckt der Doktor noch im Leib Faust verstehst du was für eine Lebenskraft was für neue Lebenskraft mir dieser Wandel in der Öde schafft ja würdest du es ahnen können du wärst Teufel genug mein Glück mir nicht zu gönnen Mephistopheles ein überirdisches Vergnügen in Nacht und Tau auf den Gebirgen liegen und Erd und Himmel wonniglich umfassen zu einer Gottheit sich aufschwellen lassen der Erde mag mit Ahnungsdrang durchwühlen alle sechs Tagewerk im Busen fühlen in stolzer Kraft ich weiß nicht was genießen bald Liebe wonniglich in alles überfließen verschwunden ganz der Erdensohn und dann die hohe Intuition mit einer Gebärde ich darf nicht sagen wie zu schließen Faust Pfui über dich Mephistopheles das will euch nicht behagen ihr habt das Recht gesittet Pfui zu sagen man darf das nicht vor keuschen Ohren nennen was keusche Herzen nicht entbehren können und kurz und gut ich gönn ihm das Vergnügen gelegentlich sich etwas vorzulügen doch lange hält er das nicht aus du bist schon wieder abgetrieben und werd es länger aufgerieben in Tollheit oder Angst und Graus genug damit dein Liebchen sitzt da drinnen und alles wird ihr eng und trüb du kommst ihr gar nicht aus dem Sinne sie hat dich übermächtig lieb erst kam deine Liebeswut tagelang Mephistopheles was soll es denn sie meint du seist entflohen und halb und halb bist du es schon Faust ich bin ihr nah und wär ich noch so fern ich kann sie nie vergessen nie verlieren ja ich beneide schon den Leib des Herrn wenn ihre Lippen ihn indes berühren Mephistopheles gar wohl mein Freund ich hab euch oft beneidet ums Zwillingspaar das unter Rosen weidet Faust entfliehe Kuppler Mephistopheles schön ihr schimpft und ich muss lachen der Gott der Bub und Mädchenschuf erkannte gleich den edelsten Beruf auch selbst Gelegenheit zu machen nur fort es ist ein großer Jammer ihr sollt in eures Liebchen Kammer nicht etwa in den Tod Faust was ist die Himmelsfreude in ihren Armen lass mich an ihrer Brust erwarmen fühle ich nicht immer ihre Not bin ich der Flüchtling nicht der Unbehauste der Unmensch ohne Zweck und Ruh der wie ein Wassersturz von Fels zu Felsen brauste begierig wütend nach dem Abgrund zu seitwärt sie mit kindlich dumpfen Sinnen im Hütchen auf dem kleinen Alpenfeld und all ihr häusliches Beginn umfangen in der kleinen Welt und ich der Gott verhasste hatte nicht genug dass ich die Felsen fasste und sie zu Trümmern schlug sie ihren Frieden muss ich untergraben du Hölle musstest dieses Opfer haben hilf Teufel mir die Zeit der Angst verkürzen was muss geschehen mag's gleich geschehen mag ihr Geschick auf mich zusammenstürzen und sie mit mir zugrunde gehen Mephistopheles wie's wieder siedet wieder glüht geh ein und tröste sie du Thor wo so ein Köpfchen keinen Ausgang sieht stellt er sich gleich das Ende vor es lebe wer sich tapfer hält du bist doch sonst so ziemlich eingeteufelt nichts Abgeschmacktes find ich auf der Welt als einen Teufel der verzweifelt Gretchens Stube Gretchen am Spinnrade allein meine Ruhe ist hin mein Herz ist schwer ich finde sie nimmermehr und nimmermehr wo ich ihn nicht hab ist mir das Grab die ganze Welt ist mir vergelt mein armer Kopf ist mir verrückt mein armer Sinn ist mir verstückt meine Ruhe ist hin mein Herz ist schwer und finde sie nimmer und nimmermehr nach ihm nur schau ich zum Fenster hinaus nach ihm nur geh ich aus dem Haus sein hoher Gang sein edle Gestalt sein Mundeslächeln seine Augen Gewalt und seiner Rede Zauberfluss sein Händedruck und ach sein Kuss meine Ruhe ist hin mein Herz ist schwer ich finde sie nimmer und nimmermehr mein Busen drängt sich nach ihm hin ach dürft ich fassen und halten ihn und küssen ihn so wie ich wollt an seinen Küssen vergehen sollt Martens Garten Margarete Faust Margarete versprich mir Heinrich Faust was ich kann Margarete nun sag wie hast du's mit der Religion du bist ein herzlich guter Mann allein ich glaub du hältst nicht viel davon Faust lass das mein Kind du fühlst ich bin dir gut für meine Lieben ließ ich Leib und Blut will niemand sein Gefühl und seine Kirche rauben Margarete das ist nicht recht man muss dran glauben Faust muss man Margarete ach wenn ich etwas auf dich könnte du ehrst auch nicht die heiligen Sakramente Faust ich ehre sie Margarete doch ohne Verlangen zur Messe zur Beichte bist du lange nicht gegangen glaubst du an Gott Faust mein Liebchen wer darf sagen ich glaub an Gott magst Priester oder Weise fragen und ihre Antwort scheint nur Spott über den Frager zu sein Margarete so glaubst du nicht Faust misshör mich nicht du holdes Angesicht wer darf ihn nennen und wer bekennen ich glaub ihn wer empfinden und sich unterwinden zu sagen ich glaub ihn nicht der Allumfasser der Allerhalter fasst und erhält er nicht dich mich sich selbst wölbt sich der Himmel nicht da droben liegt die Erde nicht hier unten fest und steigen freundlich blickend ewige Sterne nicht herauf schau ich nicht Auge in Auge dir und drängt nicht alles nach Haupt und Herzen dir und weht in ewigem Geheimnis unsichtbar sichtbar neben dir erfüllt davon dein Herz so groß es ist und wenn du ganz in dem Gefühle selig bist nenn es dann wie du willst nennst Glück Herz Liebe Gott ich habe keinen Namen dafür Gefühle ist alles Name ist Schall und Rauch umnebelnd Himmelsglut Margarete das ist alles recht schön und gut ungefähr sagt das der Pfarrer auch nur mit ein bisschen anderen Worten Faust es sagen's aller Orten alle Herzen unter dem himmlischen Tage jedes in seiner Sprache warum nicht ich in der meinen Margarete wenn man's so hört möcht's leidlich scheinen steht aber doch immer schief darum denn du hast kein Christentum Faust liebst Kind Margarete es tut mir lang schon weh dass ich dich in der Gesellschaft sehe Faust wieso Margarete der Mensch den du dabei dir hast ist mir in tiefer innerer Seele verhasst er hat mir in meinem Leben so nichts einen Stich ins Herz gegeben als es Menschen widrig Gesicht Faust liebe Puppe fürcht ihn nicht Margarete seine Gegenwart bewegt mir das Blut ich bin sonst allen Menschen gut aber wie ich mich sehne dich zu schauen habe ich vor dem Menschen ein heimlich Grauen und halte ihn für einen Schelm dazu Gott verzeih mir's wenn ich ihm Unrecht tu Faust es muss auch solche Keuze geben Margarete wollte nicht mit seinesgleichen leben kommt er einmal zur Tür herein sieht er immer so spöttisch streien und halb ergrimmt man sieht dass er an nichts keinen Anteil nimmt es steht ihm an der Stirn geschrieben dass er nicht mag eine Seele lieben mir wird so wohl in deinem Arm so frei so hingegen hingegeben warm und seine Gegenwart schnitt mir das Innere zu Faust du ahnungsvoller Engel du Margarete das übermannt mich so sehr dass wo er nur mag zu uns treten meine ich sogar ich liebte dich nicht mehr auch wenn er da ist könnte ich nimmer beten und das frisst mir ins Herz hinein dir Heinrich muss es auch so sein Faust du hast nun die Antipathie Margarete ich muss nun fort Faust ach kann ich nie ein Stündchen ruhig dir am Busen hängen und Brust an Brust und Seel in Seele drängen Margarete ach wenn ich nur alleine schlief ich ließ dir gerne heut Nacht den Riegel offen doch meine Mutter schläft nicht tief und würden wir von ihr betroffen ich wäre gleich auf der Stelle tot Faust du Engel das hat keine Not hier ist ein Fläschchen drei Tropfen nur in ihren Trank umhüllen mit tiefem Schlaf gefällt ich die Natur Margarete was tue ich nicht was tue ich nicht um deinet Willen es wird ihr hoffentlich nicht schaden Faust würde ich sonst Liebchen dir es raten Margarete sehe ich dich bester Mann nur an weiß ich was mich nach deinem Willen treibt ich habe schon so viel für dich getan dass mir zu tun fast nichts mehr übrig bleibt Mephistopheles tritt auf Mephistopheles der Grasaf ist er weg Faust hast wieder spioniert Mephistopheles ich hab's ausführlich wohl vernommen Herr Doktor wurde da katechisiert hoff es soll ihn wohl bekommen die Mädels sind doch sehr interessiert ob einer fromm und schlicht nach altem Brauch sie denken duckt er da folgt er uns eben auch Faust du Ungeheuer siehst nicht ein wie diese treue liebe Seele von ihrem Glauben voll der ganz allein ihr selig machend ist sich heilig quäle dass sie den liebsten Mann verloren halten soll Mephistopheles du übersinnlicher sinnlicher Freier ein Mägdelein nass führend dich Faust du Spottgeburt von Dreck und Feuer Mephistopheles und die Physiognomie versteht sie meisterlich in meiner Gegenwart wird's ihr sie weiß nicht wie mein Mäskchen da weiß sagt verborgenen Sinn sie fühlt dass ich ganz sicher ein Genie vielleicht wohl gar der Teufel bin nun heute Nacht Faust was geht dich's an Mephistopheles hab ich doch meine Freude Lieschen so ist's ihr endlich bedauert bedauert sie noch gar nicht schön nicht schön kriegt sie ihn doch alles zum Vater blickst du und seufzer schickst du hinauf um sein als ich schien hell in meine Kammer die Sonne früh herauf saß ich in allem Jammer in meinem Bett schon auf hilf rette mich von Schmach und Tod ach neige du Schmerzensreiche dein Antlitz gnädig meiner Not Nacht Straße vor Gretchens Türe Valentin Soldat Gretchens Bruder Valentin wenn ich so sah bei einem Gelag wo mancher sich berühmen mag und die Gesellen mir den Floor der Mäglein laut gepriesen vor mit vollem Glas das Lob verschwemmt den Ellenbogen aufgestemmt saß ich in meiner sichern Ruh hört all dem Schwadronieren zu und streiche lächelnd meinen Bart und kriege das volle Glas zur Hand und sage alles nach seiner Art aber ist eine im ganzen Land die meiner trauten Gretel gleicht die meiner Schwester das Wasser reicht top top kling klang das ging herum die einen schrien er hat recht sie ist die Zier vom ganzen Geschlecht da saßen alle die Lober stumm und nun ums Haar sich auszuraufen und an den Wänden hinauf zu laufen mit Stichelreden Nase rümpfen soll jeder Schurke mich beschimpfen soll wie ein böser Schuldner sitzen bei jedem Zufallswörtchen schwitzen und möcht ich sie zusammen schmeißen könnt ich sie doch nicht Lügner heißen was kommt heran was schleicht herbei irr ich nicht es sind ihrer zwei ist er's gleich pack ich ihn beim Felle soll nicht lebendig von der Stelle Faust Mephistopheles Faust wie von dem Fenster dort der Sakristei aufwärts der Schein des ewigen Lämpchens flämmert und schwach und schwächer seitwärts dämmert und Finsternis dringt ringsum bei so sieht's in meinem Busen nächtig Mephistopheles und mir ist's wie dem Kätzlein schmächtig das an den Feuerleitern schleicht sich leist dann um die Mauern streicht mir ist's ganz tugendlich dabei ein bisschen Diebsgelüst ein bisschen Rammelei so spukt mir schon durch alle Glieder die herrliche Walpurgisnacht die kommt uns übermorgen wieder da weiß man doch warum man wacht Faust rückt wohl der Schatz indessen in die Höhe den ich dort hinten flimmern seh Mephistopheles du kannst die Freude bald erleben das Kesselchen herauszuheben ich schielte neulich so hinein sind herrliche Löwentaler drein Faust nicht ein Geschmeide nicht ein Ring meine liebe Bule damit zu zieren Mephistopheles ich sah dabei wohl so ein Ding als wie eine Art von Perlenschnüren Faust so ist es recht mir tut es weh wenn ich ohne Geschenke zu ihr geh Mephistopheles es sollt euch eben nicht verdrießen um sonst auch etwas zu genießen jetzt da der Himmel voller Sterne glüht sollt ihr ein wahres Kunststück hören ich sing ihr ein moralisch Lied um sie gewisser zu betören singt zu Ziter was machst du mir vor Liebchens Tür Katrinchen hier bei frühem Tagesblicke lass lass es sein er lässt dich ein als Mädchen ein als Mädchen nicht zur Rücke nehmt euch in Acht ist es vollbracht dann gute Nacht ihr armen armen Dinger habt ihr euch lieb tut keinem Dieb nur nichts zu lieb als mit dem Ring am Finger Valentin tritt vor wen lockst du hier beim Element wer male Deiter Rattenfänger zum Teufel erst das Instrument zum Teufel hinterdrein den Sänger Mephistopheles die Ziter ist entzwei an der ist nichts zu halten Valentin nun soll es an ein Schädel spalten Mephistopheles zu Faust hey Doktor nicht gewichen frisch hart an mich an wie ich euch führe heraus mit eurem Flederwisch nur zugestoßen ich pariere Valentin pariere den Mephistopheles warum denn nicht Valentin auch den Mephistopheles gewiss Valentin ich glaub der Teufel ficht was ist denn das schon wird die Hand mehr lahm Mephistopheles zu Faust stoß zu Valentin fällt oh weh Mephistopheles nun ist der Lümmel zahm nun aber fort wir müssen gleich verschwinden denn schon entsteht ein mörderlich Geschrei ich weiß mich trefflich mit der Polizei doch mit dem Blutbann schlecht mich abzufinden Marte am Fenster heraus heraus Gretchen am Fenster herbei ein Licht Marte wie oben man schielt und rauft man schreit und ficht Volk da liegt schon einer tot Marte heraustretend die Mörder sind die denn entflohen Gretchen heraustretend wer liegt hier Volkchen deiner Mutter Sohn Gretchen allmächtiger welche Not Valentin ich sterbe das ist bald gesagt und Bälder noch getan was steht ihr Weiber heult und klagt kommt her und hört mich an alle treten um ihn mein Gretchen sieh du bist noch jung bist gar noch nicht gescheit genungen machst deine Sachen schlecht ich sag dir es im Vertrauen nur du bist doch nun einmal eine Hur so sei es auch eben recht Gretchen mein Bruder Gott was soll mir das Valentin lass unseren Herrgott aus dem Spaß geschehen ist leider nun geschehen und wie es gehen kann so wird's gehen du fingst mit einem heimlich an bald kommen ihre Meere dran und wenn dich erst ein Dutzend hat so hat dich auch die ganze Stadt wenn erst die Schande wird geboren wird sie heimlich zur Welt gebracht und man zieht den Schleier der Nacht ihr über Kopf und Ohren ja man möchte sie gern ermorden wächst sie aber und macht sich groß dann geht sie auch bei Tage bloß und ist doch nicht schöner geworden je hässlicher wird ihr Gesicht je mehr sucht sie des Tages Licht ich seh wahrhaftig schon die Zeit dass alle brave Bürgersleut wie von einer angesteckten Leichen von dir du Metze seid abweichen dir soll das Herz im Leib verzagen wenn sie dir in die Augen sehen sollst keine goldene Kette mehr tragen in der Kirche nicht mehr am Altar stehen in einem schönen Spitzenkragen dich nicht beim Tanze wohl behagen in eine finstere Jammer Ecken unter Bettler und Krüppel dich verstecken und wenn dir dann auch Gott verzeiht auf Erden sein vermahle deit Marte befehlt eure Seele Gott zu Gnaden wollt ihr noch Lästerung auf euch laden Valentin könnt ich dir nur an den dürren Leib du schändlich kupplerisches Weib da hofft ich aller meiner Sünden Vergebung reiche Maß zu finden Rädchen mein Bruder welche Höllenpein Valentin ich sage lass die Tränen sein da du dich sprachst der Ehre los gabst mir den schwersten Herzensstoß ich gehe durch den Todesschlaf schlaf zu Gott ein als Soldat und brav stirbt Dom Amt Orgel und Gesang Gretchen unter vielem Volke Böser Geist hinter Gretchen Böser Geist wie anders Gretchen war dir's als du noch voll Unschuld hier zum Altar tratst aus dem vergriffenen Büchelchen Gebete laltest halb Kinderspiele halb Gott im Herzen Gretchen wo steht dein Kopf in deinem Herzen welche Missetat betst du für deiner Mutter Seele die durch dich zu langer langen Pein hinüberschlief auf deiner Schwelle wessen Blut und unter deinem Herzen regt sich's nicht Quillen schon und ängstet dich und sich mit ahnungsvoller Gegenwart Gretchen weh weh wär ich der gedankenlos die mir herüber und hinüber gehen wieder mich Chor dies ira dies ila sol wird sae glum in favela Orgelton Böser Geist grimm fasst dich die Posaune tönt die Gräber beben und dein Herz aus Aschenruh zu Flammenqualen wieder aufgeschaffen bebt auf Gretchen wär ich hier weg mir ist als ob die Orgel mir den Atem versetzte Gesang mein Herz im tiefsten löste Chor judex ergo cum sedebit quid quid latet ad parebit nil inultum remanebit Gretchen mir wird so eng die Mauernpfeiler befangen mich das Gewölbe drängt mich Luft Böser Geist verbirg dich Sünd und Schande bleib nicht verborgen Luft Licht weh dir Chor quid sum miser tung dicturus quem patronum rugaturus cum vex justus sit securus Böser Geist ihr Anlitz wenden verklärte von dir ab die Hände dir zu reichen schauerts den Reinen weh Chor quid sum miser tung dicturus Gretchen Nachbarin euer Fläschchen sie fällt in Ohnmacht Walpurgis von dem der Quell sich ewig sprudelnd stürzt das ist die Lust die solche Pfade wirzt der Frühling webt schon in den Birken und selbst die Fichte fühlt ihn schon sollt er nicht auch auf unsere Glieder wirken Mervistopheles für wahr ich spüre nichts davon mir ist es winterlich im Leibe ich wünschte Schnee und Frost auf meiner Bahn wie traurig steigt die unvollkommene Scheibe des roten Monds mit später Glut heran und leuchtet schlecht dass man bei jedem Schritte vor einen Baum vor einen Felsen rennt erlaub dass ich ein Irrlicht bitte dort seh ich eins das eben lustig brennt hey da mein Freund darf ich dich zu uns fordern was willst du so vergebens lodern sei doch so gut und leucht uns da hinauf Irrlicht aus Ehrfurcht hoffe ich soll es mir gelingen mein leichtes Naturell zu zwingen nur zickzack geht gewöhnlich unser Lauf Mervistopheles ei ei er denkt den Menschen nachzuahmen geh er nur grad ins Teufelsnamen sonst blase ich ihm sein Flackerleben aus Irrlicht ich merke wohl ihr seid der Herr vom Haus und will mich gern nach euch bequemen allein bedenkt der Berg ist heute zauber toll und wenn ein Irrlicht euch die Wege weisen soll so müsst ihr's so genau nicht nehmen Faust Mervistopheles Irrlicht im Wechselgesang in die Traum- und Zaubersphäre sind wir scheint es eingegangen führ uns gut und mach dir Ehre dass wir vorwärts bald gelangen in den weiten öden Räumen seh die Bäume Kauz und Kauz und Kiebitz und der Heer sind sie alle wach geblieben sind das Mäuche durchs Gesträuche lange Beine dicke Bäuche und die Wurzeln wie die Schlangen winden sich aus Fels und Sande strecken wunderliche Bande uns zu schrecken uns zu fangen aus belebten derben Masern strecken sie Polypenfasern nach dem Wanderer und die Mäuse tausendfärbig scharenweise durch das Moos und durch die Heide und die Funkenwürmer fliegen mit gedrängten Schwärmezügen zum verwirrenden Geleite aber sag mir ob wir stehen oder ob wir weitergehen alles alles scheint zu drehen Fels und Bäume die Gesichter schneiden und die irren Lichter die sich mehren die sich blähen Mephistopheles fasse wacker meinen Zipfel hier ist so ein Mittelgipfel wo man mit Erstaunen sieht wie im Berg der Mammon glüht Faust wie seltsam glimmert durch die Gründe ein morgenrötlich trüber Schein und selbst bis in die tiefen Schlünde des Abgrunds wittert er hinein da steigt ein Dampf dort ziehen Schwaden hier leuchtet Blut aus Dunst und Flor dann schleicht sie wie ein zarter Faden dann bricht sie wie ein Quell hervor hier schlingt sie eine ganze Strecke mit hundert Adern sich durchs Tal und hier in der gedrängten Ecke vereinzelt sie sich auf einmal da sprühen Funken in der Nähe wie ausgestreuter goldner Sand doch schau in ihrer ganzen Höhe entzündet sich die Felsenwand Mephistopheles fliegt fliegen die Eulen hör es splittern die Säulen Ewig grüner Paläste zu dem Brocken ziehen die Stoppel die Stoppel ist gelb die Saat ist grün dort sammelt sich der große Hauf Herr Urian sitzt oben drauf so geht es über Stein und Stock es fahrt die Hexe es stinkt der Bock Stimme die alte Baubo kommt allein sie reitet auf einem Mutterschwein Chor so Ehre denn wem Ehre gebührt Frau Baubo vor und angeführt ein tüchtig Schwein und Mutter drauf da folgt der ganze Hexenhauf Stimme welchen Weg kommst du her Stimme übern Ilsenstein da guckt dich der Eule ins Nest hinein die macht ein paar Augen Stimme oh fahre zur Hölle was reizt du so schnelle Stimme mich hat sie geschunden da sie nur die Wunden Hexen Chor der Weg ist breit der Weg ist lang was ist das für ein toller Drang die Gabel sticht der Besen kratzt das Kind erstickt die Mutter platzt Hexenmeister halbes Chor wir schleichen wie die Schneck ins Haus die Weiber alle sind voraus denn geht es zu des bösen Haus das Weib hat tausend Schritt voraus andere Hälfte wir nehmen das nicht so genau mit tausend Schritten macht's die Frau doch wie sie auch sich eilen kann mit einem Sprunge macht's der Mann Stimme oben kommt mit kommt mit vom Felsensee Stimme von unten wir möchten gerne mit in die Höhe wir waschen und blank sind wir ganz und gar aber auch ewig unfruchtbar beide Chöre es schweigt der Wind es flieht der Stern der trübe Mond verbirgt sich gern im Sausen sprüht das Zauberchor vieltausend Feuerfunken hervor Stimme von unten halte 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 Stimme von oben wer ruft da aus der Felsenspalte Stimme unten nehmt mich mit nehmt mich mit ich steige schon dreihundert Jahr und kann den Gipfel nicht erreichen ich wäre gern bei meinesgleichen beide Chöre es trägt der Besen trägt der Stock die Gabel trägt es trägt der Bock wer heute sich nicht heben kann ist ewig ein verlorener Mann Halbhexe unten ich tripple nach so lange Zeit wie sind die anderen schon so weit ich hab zu Hause keine Ruhe und komme hier doch nicht dazu Chor der Hexen die Salbe gibt den Hexen Mut ein Lumpen ist zum Segel gut ein gutes Schiff ist jeder Trog der flieget nie der heut nicht flog beide Chöre und wenn wir um den Gipfel ziehen so streichet an dem Boden hin und deckt die Heide weit und breit mit eurem Schwarm der Hexenheit sie lassen sich nieder Mephistopheles das drängt und stößt das rutscht und klappert das zischt und quillt das zieht und plappert das leuchtet sprüht und stinkt und brennt ein wahres Hexenelement nur fest an mir so sind wir gleich getrennt wo bist du? Faust in der Ferne hier Mephistopheles was? dort schon hingerissen? da werd ich Hausrecht brauchen müssen Platz Junker Fohland kommt Platz süßer Pöbel Platz hier Doktor fasse mich und nun in einem Satz lass uns aus dem Gedräng entweichen es ist zu toll sogar für meinesgleichen dort neben leuchtet was mit ganz besonderem Schein es zieht mich was nach jenen Sträuchen komm komm wir schlupfen da hinein Faust du Geist des Widerspruchs nur zu du magst mich führen ich denke doch das war recht klug gemacht zum Brocken wandeln wir in der Valpurgisnacht um uns beliebig nun hier selbst zu isolieren Mephistopheles da sieh nur welche bunten Flammen es ist ein muntrer Klub Klub beisammen im Kleinen ist man nicht allein Faust doch droben möchte ich lieber sein schon seh ich Glut und Wirbelrauch dort strömt die Menge zu dem Bösen da muß ich manches Rätsel lösen Mephistopheles doch manches Rätsel knüpft sich auch lass du die große Welt nur sausen wir wollen hier im Stillen hausen es ist es ist doch lange her gebracht daß in der großen Welt man kleine Welten macht da seh ich junge Hexchen nackt und bloß und alte die sich klug verhüllen seid freundlich nur um meinetwillen die Mühe ist klein der Spaß ist groß ich höre was von Instrumententönen verflucht geschnarr man muß sich dran gewöhnen komm mit komm mit es kann nicht anders sein ich trete heran und führe dich herein und ich verbinde dich aufs Neue was sagst du Freund das ist ein kleiner Raum da sieh nur hin du siehst das Ende kaum einhundert Feuer brennen in der Reihe man tanzt man schwatzt man kocht man trinkt man liebt nun sage mir wo es was bessers gibt Faust was willst du dich nun um uns hier einzuführen als Zauberer oder Teufel produzieren Mephistopheles zwar bin ich sehr gewohnt inkognito zu gehen doch lässt am Gallertag man seinen Orden sehen ein Knieband zeichnet mich nicht aus doch ist der Pferdefuß hier ehrenvoll zu Haus siehst du die Schnecke da sie kommt herangekochen sie kommt herangekochen mit ihrem tassenden Gesicht hat sie mir schon was abgerochen wenn ich auch will verleugne ich hier mich nicht komm nur von Feuer gehen wir zu Feuer ich bin der Werber und du bist der Freier zu einigen die um verglimmende Kohlen sitzen ihr alten Herren was macht ihr hier am Ende ihr lobt euch wenn ich euch zu hübsch in der Mitte fände von Saus und Zürgt und Jugendbraus genug allein ist jeder ja zu Haus General wer mag auf Nationen trauen man habe noch so viel für sie getan denn bei dem Volk wie bei den Frauen steht immerfort die Jugend oben an Minister jetzt ist man von dem Rechten allzu weit ich lobe mir die guten Alten denn freilich da wir alles galten da war die Rechte goldne Zeit Parvenu wir waren wahrlich auch nicht dumm und taten oft was wir nicht sollten doch jetzt so kehrt sich alles um und um und eben da wir es fest erhalten wollten Autor wer mag wohl überhaupt jetzt eine Schrift von mäßig klugem Inhalt lesen und was das liebe junge Volk betrifft das ist noch nie so naseweiß gewesen Aristopheles der auf einmal sehr alt erscheint zum jüngsten Tag fühle ich das Volk gereift da ich zum letzten Mal den Hexenberg ersteige und weil mein Festchen trübe läuft so ist die Welt auch auf der Neige Trödelhexe ihr Herren geht nicht so vorbei lasst die Gelegenheit nicht fahren aufmerksam Blick nach meinen Waren es steht da hier gar mancherlei und doch ist nichts in meinem Laden dem keiner auf der Erde gleicht das nicht einmal zum tüchtigen Schaden der Menschen und der Welt gereicht kein Dolch ist hier von dem nicht Blut geflossen kein Kelch aus dem sich nicht in ganz gesundem Leib verzehrend heißes Gift ergossen kein Schmuck der nicht ein liebenswürdig Leib Weib verführt kein Schwert das nicht den Bund gebrochen nicht etwa hinterrücks den Gegenmann durchstochen Mephistopheles Frau Mume sie versteht mir schlecht die Zeiten getan geschehen geschehen getan verleg sie sich auf Neuigkeiten nur Neuigkeiten ziehen uns an Faust dass ich mich nur nicht selbst vergesse heiß ich mir das doch eine Messe Mephistopheles der ganze Strudel strebt nach oben du glaubst zu schieben und du wirst geschoben Faust wer ist denn das Mephistopheles betrachte sie genau Lilith ist das Faust wer Mephistopheles Adams erste Frau nimm dich in Acht vor ihren schönen Haaren vor diesem Schmuck mit dem sie einzig prangt wenn sie damit den jungen Mann erlangt so lässt sie ihn sobald nicht wieder fahren Faust da sitzen zwei die Alte mit der Jungen die haben schon was rechts gesprungen Mephistopheles das hat nun heute keine Ruhe es geht zum neuen Tanz nun komm wir greifen zu Faust mit der Jungen tanzend einst hatte ich einen schönen Traum da sah ich einen Apfelbaum zwei schöne Äpfel glänzten dran sie reizten mich ich stieg hinan die schöne der Äpfelchen begehrt ihr sehr und schon vom Paradiese her von Freuden fühle ich mich bewegt dass auch mein Garten solche trägt Mephistopheles mit der alten eins hatte ich einen wüsten Traum da sah ich einen gespaltenen Baum der hat ein ungeheures Loch so groß es war gefiel's mir doch die Alte ich biete meinen besten Gruß dem Ritter mit dem Pferdefuß halt er einen rechten Pfropf bereit wenn er das große Loch nicht scheut Proctophanta Phantasmist verfluchtes Volk was untersteht ihr euch man hat euch lange nicht bewiesen ein Geist steht nie auf ordentlichen Füßen nun tanzt ihr gar uns anderen Menschen gleich die Schöne tanzend was will denn der auf unserem Ball Faust tanzend ei der ist eben überall was andere tanzen muss er schätzen kann er nicht jeden Schritt beschwätzen so ist der Schritt so gut als nicht geschehen am meisten ärgert ihn sobald wir vorwärts gehen wenn ihr euch so im Kreise drehen wolltet wie er's in seiner alten Mühle tut so hieß er allenfalls noch gut besonders wenn ihr ihn darum begrüßen solltet Proctophantasmist ihr seid noch immer da nein das ist unerhört verschwindet doch wir haben ja aufgeklärt das Teufelspack es fragt nach keiner Regel wir sind so klug und dennoch spukt's in Tegel wie lange habe ich nicht am Wahn hinausgekehrt und nie wird's rein das ist doch unerhört die Schöne so hört doch auf uns hier zu innuieren Proctophantasmist ich sag's euch geistern ins Gesicht den Geistes Depostismus leid ich nicht mein Geist kann ihn nicht exerzieren es wird fortgetanzt heut seh ich will mir nichts gelingen doch eine Reise nehm ich immer mit und hoffe noch vor meinem letzten Schritt die Teufel und die Dichter zu bezwingen Mephistopheles er wird sich gleich in eine Pfütze setzen das ist die Art wie er sich so lagiert und wenn Blutegel sich an seinem Steiß ergetzen ist er von Geistern und von Geist kuriert zu Faust der aus dem Tanz getreten ist was lässt du das schöne Mädchen fahren das dir zum Tanz so lieblich sang Faust ach mitten im Gesange sprang ein rotes Mäuschen ihr aus dem Munde Mephistopheles das ist was rechts dann das nimmt man nicht genau genug die Maus war doch nicht grau wer fragt danach in einer Schäferstunde Faust dann sah ich Mephistopheles was Faust Mephisto siehst du dort ein blasses schönes Kind allein und ferne stehen sie schiebt sich langsam nur vom Ort sie scheint mit geschlossenen Füßen zu gehen ich muss bekennen das mir deucht dass sie dem guten Gretchen gleicht Mephistopheles lass das nur stehen dabei wird's niemand wohl es ist ein Zauberbild ist leblos ein Idol ihm zu begegnen ist nicht gut vom starren Blick erstarrt des Menschen Blut und er wird fast in Stein verkehrt von der Meduse hast du ja gehört Faust fürwahr es sind die Augen einer Toten die eine liebende Hand nicht schloss das ist die Brust die Gretchen mir geboten das ist der süße Leib den ich genoss Mephistopheles das ist die Zauberei du leicht verführter Tor denn jedem kommt sie wie sein Liebchen vor Faust welch eine Sonne welch ein Leiden ich kann von diesem Blick nicht scheiden wie sonderbar muss diesen schönen Hals ein einzig rotes Schnürchen schmücken nicht breiter als ein Messerrücken Mephistopheles ganz recht ich sehe es ebenfalls sie kann das Haupt auch unterm Arme tragen denn Perseus hat sie abgeschlagen nur immer diese Lust zum Wahn kommt doch das Hügelchen heran hier ist so lustig wie im Prater und hat man mir es nicht angetan so sehe ich wahrlich ein Theater was gibt's denn da Servibilis gleich fängt man wieder an ein neues Stück das letzte Stück von sieben so viel zu geben ist all hier der Brauch ein Dilettant hat es geschrieben und Dilettanten spielen's auch verzeiht ihr Herren wenn ich verschwinde mich dilettiert's den Vorhang aufzuziehen Mephistopheles wenn ich euch auf dem Blocksberg finde das finde ich gut denn da gehört ihr hin Walpurgis Nachts Traum oder Oberuns und Titanias Goldner Hochzeit Intermezzo Theatermeister heute ruhen wir einmal Miedings wackere Söhne alter Berg und feuchtes Tal das ist die ganze Szene Herold dass die Hochzeit golden sei sollen fünfzig Jahr sein vorüber aber ist der Streit vorüber das Golden ist mir lieber Oberon seid ihr Geister wo ich bin so zeigt's in diesen Stunden König und die Königin sie sind aufs Neu verbunden Puck kommt der Puck und dreht sich quer und schleift den Fuß im Reihen hundert kommen hinterher sich auch mit ihm zu freuen Ariel Ariel bewegt den Sang in himmlisch reinen Tönen viele Fratzen lockt sein Klang doch lockt er auch die Schönen Oberon Gatten die sich vertragen wollen lernen's von uns beiden wenn sich zweie lieben sollen braucht man sie nur zu scheiden Titania schmollt der Mann und grillt die Frau so fasst sie nur Behände führt mir nach dem Mittag sie und ihn an Nordens Ende Orchester Tutti Fortissimo Fliegenschnauz und Mückennas mit ihren Anverwandten Frosch im Laub und Grill im Gras das sind die Musikanten Solo seht da kommt der Dudelsack es ist die Seifenblase hört den Schnecke Schnickeschnack durch seine stumpfe Nase Geist der sich erst bildet Spinnenfuß und Krötenbauch und Flügelchen dem Wichtchen zwar ein Tierchen gibt es nicht doch gibt es ein Gedichtchen ein Pärchen kleiner Schritt und hoher Sprung durch Honigtau und Düfte zwar du tippelst mir genu genung doch gehst nicht in die Lüfte neugieriger Reisender ist das nicht Maskeradenspott soll ich den Augen trauen Oberon den schönen Gott auch heute hier zu schauen orthodox keine Klauen keinen Schwanz doch bleibt es außer Zweifel so wie die Götter Griechenlands so ist auch er ein Teufel nordischer Künstler was ich ergreife das ist heut für wahr nur skizzenweise doch ich bereite mich bei Zeit nur italienische Reise zur italienischen Reise purist ach mein Unglück führt mich her wie wird nicht hier geludert und von dem ganzen Hexen her sind Zweie nur gepudert junge Hexe der Puder ist so wie der Rock für alt und graue Weibchen drum sitze ich nackt auf meinem Bock und zeig ein derbes Leibchen Matrone wir haben zu viel Lebensart um hier mit euch zu maulen doch hoffe ich sollt ihr jung und zart so wie ihr seid verfaulen Kapellmeister Fliegenschnauz und Mücken mückennas umschwärmt mir nicht die Nackte Frosch im Laub und Grill im Gras so bleibt doch auch im Takte Windfahne nach der einen Seite Gesellschaft wie man wünschen kann wahrhaftig lauter Beute und Junggesellen Mann für Mann die hoffnungsvollsten Leute Windfahne nach der anderen Seite und tut sich nicht der Boden auf sie alle zu verschlingen so will ich mit behendem Lauf gleich in die Hölle springen Xenien als Insekten sind wir da mit kleinen scharfen Scheren Satan und sein Herrn Papa nach Würden zu verehren Hennings seht wie sie in gedrängter Schar naiv zusammen scherzen am Ende sagen sie noch gar sie hätten gute Herzen Musaget ich mag in diesem Hexenherr mich gar zu gern verlieren denn freilich diese wüsst ich eher als Musen anzuführen Zidewand Genius der Zeit mit rechten Leuten wird man was komm fasse meine Zipfel der Blocksberg wie der deutsche Panas hat gar einen breiten Gipfel neugieriger Reisender sagt wie heißt der steife Mann er geht mit stolzen Schritten er schnuppert was er schnuppern kann er spürt nach Jesuiten Kranich in dem Klaren mag ich gern und auch im trüben Fischen darum seht ihr den frommen Herrn sich auch mit Teufeln mischen Weltkind ja für die Frommen glaubet mir ist alles ein Vehikel sie bilden auf dem Blocksberg hier gar manches Konventikel Tänzer da kommt ja wohl ein neues Chor ich höre ferne Trommeln nur ungestört es sind im Rohr die Unisonen Dommeln Tanzmeister wie jeder doch die Beine lupft sich wie er kann herauszieht der Krumme springt der Plumpe hupft und fragt nicht wie es aussieht Fidela das hasst sich schwer das Lumpenpack und gäbe sich gern das Restchen es eint sie hier der Dudelsack wie Orpheus Leier die Bestien Dogmatiker ich lasse mich nicht irre schreien nicht durch Kritik noch Zweifel der Teufel muss doch etwas sein wie gäbe's denn sonst auch Teufel Idealist die Fantasie in meinem Sinn ist diesmal gar zu herrisch für wahr wenn ich das alles bin so bin ich heute närrisch Realist das Wesen ist mir recht zur Qual und muss mich bass verdrießen ich stehe hier zum ersten Mal nicht fest auf meinen Füßen Supernaturalist mit viel Vergnügen bin ich da und freue mich mit diesen denn von den Teufeln kann ich ja auf gute Geister schließen Skeptiker sie gehen den Flämmchen auf der Spur und glauben sich nah dem Schatze auf Teufel reimt der Zweifel nur da bin ich recht am Platze Kapellmeister Frosch im Laub und Grill im Gras verfluchte Dilettanten Flingenschnauz Fliegenschnauz und Mücken naß ihr seid doch Musikanten die Gewanden Sanssouci so heißt das Herr von lustigen Geschöpfen auf den Füßen geht's nicht mehr drum gehen wir auf den Köpfen die Unbehülflichen sonst haben wir manchen Bissen erschranzt nun aber Gott befohlen unsere Schuhe sind durchgetanzt wir laufen auf nackten Sohlen Ehrlichter von dem Sumpfe kommen wir woraus wir erst entstanden doch sind wir gleich im Reihen hier die glänzenden Galanten Sternschnuppe aus der Höhe schoss ich her im Stern und Feuerscheine liege nun im Grase quer wer hilft mir auf die Beine die Massiven Platz und Platz und ringsherum so gehen die Gräschen nieder Geister kommen Geister auch sie haben plumpe Glieder Puck tretet nicht so mastig auf wie Elefantenkälber und der plumpst an diesem Tag sei Puck der Derbe selber Ariel gab die liebende Natur gab der Geist euch Flügel folget meiner leichten Spur auf zum Rosenhügel Orchester Pianissimo Wolkenzug und Nebelflor erhellen sich von oben Luft im Laub und Wind im Rohr und alles ist zerstoben trüber Tag fällt Faust Nevestofeles Faust im Elend verzweifelnd erbärmlich auf der Erde lange verirrt und nun gefangen als Missetäterin im Kerker zu entsetzlichen Qualen eingesperrt das holde unselige Geschöpf bis dahin dahin verräterischer nichtswürdiger Geist und das hast du mir verheimlicht steh nur steh wälze die teuflischen Augen ingrimmend im Kopf herum steh und trutze mir durch deine unerträgliche Gegenwart gefangen im unwiederbringlichen Elend bösen Geistern übergeben und der richtenden gefühllosen Menschheit und mich wägst du indes in abgeschmackten Zerstreuung verbirgst mir ihren wachsenden Jammer und lässet sie hilflos verderben Nevestofeles sie ist die erste nicht Faust Hund abscheuliches Untier wandle ihn du unendlicher Geist wandle den Wurm wieder in seine Hundgestalt wie er sich oft nächtlicherweise gefiel vor mir herumzutrotten dem harmlosen Wanderer vor die Füße zu kollern und sich dem Niederstürzenden auf die Schultern zu hängen wandle ihn wieder in seine Lieblingsbildung dass er vor mir im Sand auf dem Bauch krieche ich ihn mit Füßen trete den Verworfenen die erste nicht Jammer Jammer von keiner Menschen Seele zu fassen das mehr als ein Geschöpf in die Tiefe dieses Elendes versank das nicht das erste Genugtan für die Schuld aller Übrigen in seiner windenden Todesnot vor den Augen des ewig Verzeihenden mir wühlt es Mark und Leben durch das Elend dieser Einzigen du grinsest gelassen über das Schicksal von Tausenden hin Tausenden hin Mephistopheles Nun sind wir schon wieder an der Grenze unseres Witzes da wo euch Menschen der Sinn überschnappt Warum machst du Gemeinschaft mit uns wenn du sie nicht durchführen kannst willst fliegen und bist vorm Schwindel nicht sicher drangen wir uns dir auf oder du dich uns Faust fletsche deiner gefräßigen Zähne mir nicht so entgegen mir ekelst großer herrlicher Geist der du mir zu erscheinen würdigtest der du mein Herz kennest und meine Seele Warum an den Schandgesellen mich schmieden der sich am Schaden weidet und am Verderben sich letzt Mephistopheles Endigst du Faust Rette sie oder weh dir den grässlichsten Fluch über dich auf Jahrtausende Mephistopheles Ich kann die Bande des Rächers nicht lösen seine Riegel nicht öffnen Rette sie Wer war's der sie ins Verderben stürzte Ich oder du Faust blickt wild umher Greifst du nach dem Donner Wohl daß er euch elenden Sterblichen nicht gegeben ward den unschuldig Entgegnenden zu zerschmettern das ist so Tyrannenart sich in Verlegenheit Luft zu machen Faust bringe mich hin sie soll frei sein Mephistopheles und die Gefahr der du dich aussetzest wisse noch liegt auf der Stadt Blutschuld von deiner Hand über des erschlagenen Städte schweben rächende Geister und lauern auf den wiederkehrenden Mörder Faust noch das von dir Mord und Tod in der Welt über dich ungeheuer führe mich hin sag ich und befreie sie Mephistopheles ich führe dich und was ich tun kann höre habe ich alle Macht im Himmel und auf Erden des Thürners Sinne will ich umnebeln bemächtige dich der Schlüssel und führe sie heraus mit Menschenhand ich wache die Zauberpferde sind bereit ich entführe euch das vermag ich Faust auf und davon Nacht offen fällt Faust Mephistopheles auf schwarzen Pferden daherbrausend Faust was weben die dort um den Rabenstein Mephistopheles weiß nicht was sie kochen und schaffen Faust schweben auf schweben ab neigen sich beugen sich Mephistopheles eine Hexenzunft Faust sie streuen und weinen Mephistopheles vorbei vorbei Kerker Faust mit einem Buntschlüssel und einer Lampe vor einem eisernen Türchen mich fasst ein längst entwohnter Schauer der Menschheit ganzer Jammer fasst mich an hier wohnt sie hinter dieser feuchten Mauer und ihr Verbrechen war ein guter Wahn du zauderst zu ihr zu gehen du fürchtest sie wiederzusehen fort dein Zagen zögert den Tod heran er ergreift das Schloss es singt inwendig meine Mutter die Hur die mich umgebracht hat mein Vater der Schelm der mich gegessen hat mein Schwesterlein klein Hub auf die Beine an einem kühlen Ort da warte ich ein schönes Waldvögelein fliege fort fliege fort Faust aufschließend sie ahnet nicht dass der Geliebte lauscht die Ketten klirren hört das Stroh das rauscht er tritt ein Margarete sich auf dem Lager verbergend weh weh sie kommen bittrer Tod Faust leise still still ich komme dich zu befreien Margarete sich vor ihn hinwälzend bist du ein Mensch so fühle meine Not Faust du wirst die Wächter aus dem Schlafe schreien er fasst die Ketten sie aufzuschließen Margarete auf den Knien wer hat dir Henker diese Macht über mich gegeben du holst mich schon um Mitternacht erbarme dich und lass mich leben ist's morgen früh nicht zeitig genung sie steht auf bin ich doch noch so jung so jung und soll schon sterben schön war ich auch und das war mein Verderben nah war der Freund nun ist er weit zerrissen liegt der Kranz die Blumen zerstreut fasse mich nicht so gewaltsam an schone mich was hab ich dir getan lass mich nicht vergebens flehen hab ich dich doch mein Tage nicht gesehen Faust werd ich den Jammer überstehen Margarete ich bin nun ganz in deiner Macht lass mich nur erst das Kind noch tränken ich herzt es diese ganze Nacht sie nahmen mir's um mich zu kränken und sagen nun ich hätte es umgebracht und niemals werd ich wieder froh sie singen Lieder auf mich es ist bös von den Leuten ein altes Märchen endigt so wer heißt wer heißt sie's deuten Faust wirft sich nieder ein Liebender liegt dir zu Füßen die Jammerknechtschaft die Jammerknechtschaft aufzuschließen Margarete wirft sich zu ihm oh lass uns knien die Heiligen anzurufen sie unter diesen Stufen unter der Schwelle siedet die Hölle der Böse mit furchtbarem Grimme macht ein Getöse Faust laut Gretchen Gretchen Margarete aufmerksam das war des Freundes Stimme sie springt auf die Ketten fallen ab wo ist er ich hab ihn rufen hören ich bin frei mir soll niemand wehren an seinen Hals will ich fliegen an seinem Busen liegen er rief Gretchen er stand auf der Schwelle mitten durchs Höllen Heulen und Klappen der Hölle durch den grimmigen teuflischen Hohn erkannt ich den süßen den liebenden Ton Faust ich bin's Margarete du bist's oh sag es noch einmal ihn fassend er ist's er ist's wohin ist alle Qual wohin die Angst des Kerkers der Ketten du bist's kommst mich zu retten ich bin gerettet schon ist die Straße wieder da auf der ich dich zum ersten Male sah und der heitere Garten wo ich und Marte deine erwarten Faust fortstrebend komm mit komm mit Margarete oh Weile weil ich dich doch so gern wo du weilest liebkosend Faust eile wenn du nicht eilest werden wir's teuer büßen müssen Margarete wie du kannst nicht mehr küssen mein Freund so kurz von mir entfernt und hast's Küssen verlernt warum wird mir an deinem Halse so bang wenn sonst von deinen Worten deinen Blicken ein ganzer Himmel mich überdrang und du mich küsstest als wolltest du mich ersticken küsse mich sonst küsse ich dich sie umfasst ihn oh Wee deine Lippen sind kalt sind stumm wo ist dein Lieben geblieben wer brachte mich drum sie wendet sich von ihm Faust komm folge mir Liebchen fasse Mut ich herze dich mit tausendfacher Glut nur folge mir ich bitte dich nur dies Margarete zu ihm gewendet und bist du's denn und bist du's auch gewiss Faust ich bin's komm mit Margarete du machst die Fesseln los nimmst wieder mich in deinen Schoß wie kommt es dass du dich vor mir nicht scheust und weißt du denn mein Freund wen du befreist Faust komm komm schon weicht die tiefe Nacht Margarete meine Mutter habe ich umgebracht mein Kind habe ich ertränkt war es nicht dir und mir geschenkt dir auch du bist's ich glaube es kaum gib deine Hand es ist kein Traum deine liebe Hand ach aber sie ist feucht wische sie ab wie mich deucht ist Blut dran ach Gott was hast du getan stecke den Degen ein ich bitte dich drum Faust lass das vergangene vergangen sein du bringst mich um Margarete nein du musst übrig bleiben ich will dir die Gräber beschreiben für die musst du sorgen gleich morgen der Mutter den besten Platz geben mein Bruder so gleich daneben mich ein wenig beiseit nur nicht ganz zu weit nur nicht gar zu weit und das kleine mir an die rechte Brust niemand wird sonst bei mir liegen mich an deine Seite zu schmiegen das war ein süßes ein holdes Glück aber es will mir nicht mehr gelingen mir ist's als müsste ich mich zu dir zwingen als stießest du mich von dir zurück und doch bist du's und blickst so gut so fromm Faust fühlst du dass ich es bin so komm Margarete da hinaus Faust ins Freie Margarete ist das Grab draus lauert der Tod so komm von hier ins ewige Ruhebett und weiter keinen Schritt du gehst nun fort oh Heinrich könnt dich mit Faust du kannst so wolle nur die Tür steht offen Margarete ich darf nicht fort für mich ist nichts zu hoffen was hilft es fliehen sie lauern doch mir auf es ist so elend betteln zu müssen und noch dazu mit bösem Gewissen es ist so elend in der Fremde schweifen und sie werden mich doch ergreifen Faust ich bleibe bei dir Margarete geschwind geschwind rette dein armes Kind fort immer den Weg am Bach hinauf über den Steg in den Wald hinein links wo die Planke steht im Teich fass es nur gleich es will sich heben es zappelt noch rette rette Faust besinne dich doch nur einen Schritt so bist du frei Margarete wehren wir nur den Berg vorbei da sitzt meine Mutter auf einem Stein es fasst mich kalt beim Schopfe da sitzt meine Mutter auf einem Stein und wackelt mit dem Kopf sie winkt nicht sie nickt nicht der Kopf ist ihr schwer sie schlief so lange sie wacht nicht mehr sie schlief damit wir uns freuten es waren glückliche Zeiten Faust hilft hier kein Flehen hilft kein Sagen so wag ich's dich hinweg zu tragen Margarete lass mich nein ich leide keine Gewalt fasse mich nicht so mörderisch an sonst hab ich dir ja alles zu lieb getan Faust der Tag graut Liebchen Liebchen Margarete Tag ja es wird Tag der letzte Tag dringt herein mein Hochzeitstag sollte es sein sagt niemand dass du schon bei Gretchen warst weh meinem Kranze es ist eben geschehen wir werden uns wiedersehen aber nicht beim Tanze die Menge drängt sich man hört sie nicht der Platz die Gassen können sie nicht fassen die Glocke ruft das Stäbchen bricht wie sie mich binden und packen zum Blutstuhl bin ich schon entrückt schon zuckt nach jedem Nacken die Schärfe die nach meinem zückt stumm liegt die Welt wie das Grab Faust oh wär ich nie geboren Mephistopheles erscheint draußen auf oder ihr seid verloren unnützes zagen zaudern und plaudern meine Pferde schaudern der Morgen dämmert auf Margarete was steigt aus dem Boden herauf der der schick ihn fort was will der an dem heiligen Ort er will mich Faust du sollst leben Margarete Gericht Gottes dir hab ich mich übergeben Mephistopheles zu Faust komm komm ich lasse dich mit ihr im Stich Margarete dein bin ich Vater rette mich ihr Engel ihr heiligen Scharen lagert euch umher mich zu bewahren Heinrich mir graut's vor dir Mephistopheles sie ist gerichtet Stimme von oben ist gerettet Mephistopheles zu Faust her zu mir verschwindet mit Faust Stimme von innen verhallend Heinrich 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 Heinrich